So, selber, leck mich am Arsch, Timmy Boy, heit hammer dermaßen auf die Sekunden genau, dass es ganz aus is. Aber heit müssen mer langsam machen, Kinder. Kinder, mir müssen heit langsam machen. Arsch, Timmy Boy, heit hammer dermaßen auf die Sekunden. Ich hör mich ziemlich schnell selber, das is schnell gegangen. Heit müssen mer langsam machen, Kinder. Papa war fleißig, Papa gspiert seinen Körper nimmer. Deswegen tu ich mich heit ein wenig hart, schneller zum sein als, weiß ich nicht, meine Oma, wenn's 14 Promille hat. Meine Damen und Herren, HB, ich bin's, der Birger. An einem Montag um 20 Uhr. So schaut's aus. Timmy Boy, grüß di daheim, merci dir. Taufi, merci, restlicher Fahrt Squad, leider sind die Dinger schon wieder verschwunden. Wo sind sie denn alle? Skalsen Lace, merci dir, Staudi, zweimal merci. So, Schluss mit dem Schund jetzt. Grüß Gott beinand! Hast du wieder saufen? Na! Körperlich arbeiten! Das is nix für mich. Hat schon einen Grund, warum ich mich vor 25 Jahren dazu entschieden hab, vor dem PC zu sitzen. Ah, was is denn das eigentlich da? Da wieder alles umeinander und keine Ahnung und glänzen tu ich und Kruzifix. Hast du schon mal in einem sicheren Hang Rasen gemäht? Mit einem 30 Jahre alten Rasenmäher. Der zwar gut ist, aber er ist halt auch schwer. Der ist schwerer wie ich. Und dann bin ich noch auf die grandiose Idee gekommen, hey, weißt du, was wir schon lange nicht mehr da haben? Was denn? Ja, am Balkon mit dem Hochdruckreiniger sauber gemacht. Ja, Kruzifix, Alter, ich wär fast verreckt. Timmy Boy! Oh, sicherlich. Oh, Sauropoden schon wieder. Merci dir. Jetzt grüßen wir erstmal den Haufen, damit nichts passiert. Florian! Ja, Lemminge, ich weiß schon. Schluss, was ist jetzt? Was? Let's play Lemminge. Wieso wird das nicht angezeigt? Weißt du, ich muss eigentlich mal durch mein Gesicht mit dem Rasenmäher durchfahren. Das wird auch mal wieder Zeit. Jetzt ist wieder heiß draußen. Warum kackt eigentlich ständig mein Browser ab da, Alter? Was ist denn das? Scheißklump, YouTube, abgefuckter Dreck. So. Habe die Ehre an den Capricorn, an den Nika, an den Flip, an den Hauptmann Crash Moonfire, an den Nightbot, der sich auch mal wieder einer bequemt, an den Jodelmax, an den Flo, an den Frank, an den Christian, an den Firehand, an den MyLife, an den Cyberfox, an den Herrn Reiter, an den Schnutschi, merci für den Resub-Kuss auf die Nuss. Flo, merci für den Fünfer und 16 Cent. Die sind wichtig. Die sind wichtig. Dankeschön. An den Forest Quarter, an den Darth Yoda, an den Flo, an den Timmy Boy und an den Zilo und an den Sunshine und überhaupt sowieso so. Kruzifix, hab ich Kreuzweh. Soll denn die Scheiße eigentlich? Sag selber. Sag das, was ist. Ich werde diesen Sommer das erste Mal so viel Zeit in diesen scheiß Garten investieren, dass da endlich ein automatischer Rasenmäher fahren kann. Und wenn's das Letzte ist, was ich tue, Alter. Was ist denn mit dir? Was, App? Xenomorph, merci für 55 Monate. Bla bla, die hast dir verdient für die super Unterhaltung. Da wird der Montag viel besser auf an geilen Stream. Grüße aus Burglengenfeld. Grüße aus Landau City. Das ist zwei und du, ja, was red ich denn eigentlich? Was red ich denn eigentlich? Zum Trinken hab ich auch nix. Oh Gott, ich sitz da wie ein Vollspacken. Und wir dann jetzt ins Bett gehen. Hammer also endlich so alt, dass ich um 8 Uhr drüber nachdenke, ob ich ins Bett gehe. Ist der ernst? Passt auf, es ist 12, warte, ich smash nur ein Herzerl drauf, damit ich auch einen Beitrag geleistet habe. Ja, aber wem erzähl ich das? Merci dir, Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Baltimore, merci für 25 Monate, habe die Ehre zurück. Gesichtsgrätsch, merci für 21 Monate, noch 3 Monate, dann wenn's 2 Jahre Kruzifix inkognito plus 1 oder 2 Jahre, ich weiß auch nicht. Du, ich weiß auch nicht! Wir meinen, merci für den Zwiggel. Spendenaufruf für einen neuen PC. Wieso? Wieso denn hier ein neuer PC? Bist du besoffen? Ich brauch ein neues Kreuz. Was ist da los? Kari, merci für 11 Monate. Eliminiere, merci für 14. Dere Birger auf einen guten Stream. Grüße aus Salzburg. Ja, das ist Österreich wieder. Bei den Österreichern, da hängt das Geld locker. Ich weiß nicht, was bei euch da hinten los ist. Ich weiß nicht, was da ist. Es geht schon seit Jahren so. Lauter Närrische. Merci dir. Kari, merci, mein Mecker. Hashtag Leertaste, Hashtag Volltaste, Hashtag Donotaste, Hashtag Leertaste, Hashtag Volltaste, Hashtag Donotaste, Hashtag Leertaste, Hashtag Volltaste, Hashtag Donotaste, Hashtag Leertaste, Hashtag Volltaste. Na, halt doch die Fotze, Alter! Also nicht du, sondern sie, die muss doch irgendwann einmal kapieren, dass da irgendjemand 15 Mal dasselbe eingeschrieben hat! Himmel, Herrgottsackel! Gut, was ist denn eigentlich das da? Was ist die? Was? Okay, wo? Servus Chef und Grüße aus dem Inventurstress OBA. Jetzt erst einmal beim Chef. Oh ja, stimmt, das ist ja Inventurzeit so, gell? So Februar, März, April, je nachdem. Egal. dein Herr Dockner, Spitzname UFO. Oh, UFO! Ja, ob ich mir das merken kann, das weiß ich nicht. Herr Dockner, merci, ein Zehner ist zwei und du weißt das. Mein Michael, irgendwo trotzdem merci. Ruhe jetzt. Kruzifix. Frau Schrö, merci für 53 Monate. Du bist auch geschubst, die alle haben geschubst. So, jetzt kennt's euch wieder. Jetzt, ich sag das, wie es ist. Heut ist einer, sowas kommt ein-, zweimal im Jahr kommt's vor. Da bin ich froh. Ich hoff, dass mich das Spiel jetzt nicht wieder anfixt wie ein geistig Behinderter, aber wahrscheinlich wird's das tun. Da bin ich froh, wenn's 10 ist. Ich sag das freiweg einfach, wie es ist. Ich sag das, wie es ist. Das Erste, was ich steh auf, schalt den Kasten aus, geh ins Bett. Da wo ich hingehör. Ich hab heut die erste Stanz in der Schlang, es wird Sommer, andererseits hab ich heut früh noch Scheiben kratzt. Irgendwas bei. Du hast jetzt erst eine Stanz in der Schlang? Ich hab schon ein paar in der Schlang, aber schon seit Wochen. Ich weiß nicht, was da los ist. Die waren auch voll riesig. Ich weiß nicht, was. Ich denk, Alter, das ist Stanzen auf Crack. Oder da herinnen im Winter, ich weiß nicht, möglicherweise. Bodo, merci dir. Der Bierbein, auch einen schönen Abend. Eine kleine Sache zum Game. Du kriegst für Leute zur Entsorgung ein Geld. Have fun und hau dich zusammen. Was? Du kriegst für Leute zur Entsorgung ein Geld? Das versteh ich nicht. Das andere versteh ich schon, das haben wir letztes Mal schon gespannt, dass man Müll entsorgen kann und dann kriegt man Geld, aber mit denen Nudgel ab. Herr Meier, merci für 21 Monate, Mitchell, merci für 13. Kannst schon den neuen Block vom Wangler? Was, was, was? Nein, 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 just no. No, just don't. Es gibt keinen neuen Block vom, wo? Wo? Mitchell, wo? Wo? Jetzt Schluss, wo? Wo ist denn Wangler sein Block? Du her! Du sofort her! Doch, der hat jetzt ein Universum. Wie, was für Universum? Alter? Du kannst auch Leute bestehlen. Es ist mir jetzt wurscht. Los, ich möchte wissen, wo ein Wangler sein Block ist. Löwenzepp! Aber der ist fucking schöner Stream. Lass dir der Heidelbeere schmecken. Kuss auf die Nuss. Kari, merci für den 12 Fuß, gell? Birger, bist du alt, weil du so grau bist. Ich bin mit Sicherheit älter wie du, ja, leg mir Hände ins Feuer. Ich war auch schon immer älter wie du. Da gibt die Logik halt so. Mario! Mario, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Hab in den Chat, aber die Mario, wenn ich mir da, Misa ist die einzige, die ist wieder von, die hat schon gespannt, da habt ihr alle noch in die Hose geschissen. Der Flo hat's gespannt. Nicht Blog, einen Podcast hat er. Ach so. Hör mir auf. Heißt er immer noch so wie früher? Oder hat er sich endlich in Wangler umgenannt? Cui bono, wer hat Angst vorm Drachenlord? Ja, das ist ja der uralte Schund. Drachenlord-Podcast kostenlos hören. Ist der neu? Das ist doch nicht echt. Da schickt mir mal bitte nicht einen Link im Discord. Das war eine grämige Geschichte. Das war eine saugrämige Geschichte. Hey, Herzog, merci für den Euro. Bin jetzt seit 40 Stunden drin und es wird nur besser. Wart, bis dass du Waffen und Koks kriegst. Kriegst du das drei, wir arbeiten dran. Tani! Vetus Pinguis et Lentus Syndrom. Was ist das? Wer Latein kann, weiß Bescheid. Das muss ich jetzt übersetzen gehen, wart. Tani, das werde ich rausfinden, was das heißt. Ja? Lass mich schauen. Deutsch. Ruhe jetzt! Was ist das? Wo gibt der Rudi? Rudi! Ja, sauber reingetreten. Rudi, heute! Ja, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. An alle Beteiligten übrigens. Weiß das eh, was ist. Meine Damen und Herren, ab in den Chat, aber der Rudi, wenn er mitmacht, ist ein Klaus. So. Kostenträger. Stadi, du Wichser. Stadi, du Wichser! So schaut's aus. Merci dir. Schau, hört's jetzt auf, wenn ich mitkomme. Was ist jetzt denn schon wieder? Was ist da jetzt wieder los? Und zurücklehnen auf geil. Bazooka Joe, merci, aber, weißt du, es ist ja schon wieder Montag. Wann soll man sonst das Saufen anfangen? Ich weiß es sonst nicht. Es Essel Sepp, merci für 18 Monate. Schön ist da. Kuss auf die Nuss, merci dir. Der Mitchell, der Ofenkäse hat ein Video drüber gemacht. Scheiß Ofenkäse, schau ich mir nicht mehr an! Heuchelnde Arschloch! Oh Gott, ich soll lieber still sein, sonst kommt er nur zu mir einer. Hau ab. Hau ab jetzt da! Preißenschell! Kreisliger! Das ist ja Wahnsinn. Klaus, Klaus, wo? Bitte, ich möchte auch den Block. Metal. Pinguis heißt fett? Ich weiß nicht. Pinguine sind aber auch fett. Sind schon auch mal fett. Von hinten hab ich schon wieder übersehen. Wo hab ich den wieder? Ja, ja, was, wo? Nikos hab ich auch übersehen. Merci für 15 Monate. Leuchterer Schule, merci für 41. Timmy Boy, merci für 1 Euro. Oder dann, von hinten, da ist er, endlich mal wieder da. Witz des Tages, wie nennt man den nun entschlossenen japanischen Krieger? Nun ja. Das ist gut, ne? Das ist wieder erwischt. Jetzt mein ich, spälen mer mal. Jetzt mein ich, spälen mer mal und sondieren mer mal die Lage, wo mer letztes Mal stehen geblieben san. Leit, vielen Dank, Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Ich weiß nicht, was da momentan wieder los ist. Läuft. Was ist das da? Wieder einen Schein schneid so. Muss man da so einflechten und dann fällt das gar nicht auf, dass mir da offensichtlich ein Schiebi Haar einfach abgeschnitten worden ist, wie ich geschlafen hab. Weiß nicht, was da wieder los war. Weber, merci dir, Dere Meister, Grüß aus Koblenz, lass schnalzen. Schnalzt, das hat halt schon, Alter, da muss ich dermaßen schnalzen lassen, dass ich mich selber nicht mehr kenn. Der Schluss jetzt mit einer Scheiße, Timmy Boy, Klaus, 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 hau ab jetzt. Nein, das war der Mario, der Mario, der fort. Mario, servus, Meister, gemütlich ist bei dir. Das freut mich. Normalerweise ist es nicht gemütlich, heute ist es ein wenig gemütlicher wie sonst, weil ganz ehrlich, ich sag das freiwillig, wie es ist. Ich bin so im Arsch, wie ich schon lange nicht mehr im Arsch war. Ich weiß schon, warum ich mich nicht auf den Sommer gefreut hab. Timmy Boy, hau ab jetzt mit dem Klaus. Fix, merci für 6 Monate. Ja, fickt euch doch dann. Kruzifix nochmal, ich hör sowieso nicht auf. Hau ab jetzt. Hau ab jetzt! Simon, merci dir. Da haben wir, ist der Fuddelapperl Franz in seiner Unterhose mit den Bio-Bandoletten. Ja, klar. Ja, prall wie ein Ballon. Sonnenlicht hat er, kennt er nicht. Sonne, was ist das? Weiß ich nicht. Ich drück auf Continue. Net Worth. 3100k haben wir. Created, ich hab nicht weitergespielt offstream, sag ich dir. Hört's jetzt auf! Nikos, merci dir! Wennst Leit erschlagst, kannst das für ein paar Euro. Ach, man kann Leit recyceln. Ja, das wäre mir das. Filmen wir alles aus. Filmen wir alles aus, heute wird eh gemütlich. Jetzt müssen wir erst einmal die Lage sondieren. Lage sondieren. Moment, was tust denn du jetzt? Ja, ich weiß, es ist zu früh, aber es juckt mich nicht. Ich freu mich schon aufs Spulen. Lukas! Gut, da juckt's ja nicht, aber mich juckt's. Merci dir, Schluss jetzt mit der Kacke. Pipi, Kaka, Mumu, Titi. Damit's gleich mal weißt, was Nivea heute ist. Oh Gott, tut mir das Schreien weh. Ah, ist mir raucher. Oder nichts gebracht, scheiße. So, da sind wir nun. Vielleicht sollte man mal zusammenräumen. Pick up. Oh, das ist eine gute Arbeit jetzt. Ah, das ist eine gute Arbeit. Lass mir da mal einen Tag vergehen, ohne was anzupflanzen oder so, weißt du, wie es ist. So. Kann man auch mehr Sachen. Oh, ja, was hinten runterfällt, ist auch weg. Das passt schon. Ausschauen tut's da herin. Wir müssen uns Equip kaufen. Wo ist unser Geld? 838 Dollar haben wir und auf der Kreditkarte haben wir nix. Na gut, dann halt nicht. Na ja, man kann das auch, kann man mehr Sachen nehmen? Nö. Kann man Sachen nehmen, wo Sachen drauf liegen? Nö. Na gut. Erst einmal zusammengeräumt in der Bumsbude da herin. Ah? Das tut der Franz zwar selten, aber er tut's. Damit da nix passiert. Das ist schon wieder voll. Wie tut man das gleich wieder? Da brauchen wir Müllsack oder irgend so einen Scheiß jetzt geheißen, gell? Was haben wir mit das? Alter, wir haben so viel Marihuana. Ist da, Samen haben wir auch noch. Samen haben wir noch? Ja, ein wenig was wachsen lassen können wir allebei. Da ist ja nirgends was drin. Ja, den stecken wir mir da rein. Needs water. Wo water? Da ist schon was drin. Haben wir mir da was reingepflanzt? Du, das weiß ich nimmer. Mit A und D ist das gegangen, ne? Ja, dann gießen wir halt einmal. Was sei, wenn das ein wenig einen Geist braucht, dann kriegt das ein wenig einen Geist zu. Anderes Problem, ich erinnere mich, das haben wir letzte Woche schon die ganze Zeit gehabt. Ah, das ist richtig, richtig schön entspannend. Ist da überall ein Samen drin? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht mehr. Ich gieße einfach mal, vielleicht kommt was raus. Haben wir noch? Ja. Ja. Ja, ja. No soil. Was ist da los? Ja, sag! Die Privattritte, die kriegst du natürlich schon. Kriegen alle Mitglieder. Kuss auf die Nuss. Tom, habe die Ehre, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, da, so ist es, so ist recht. So ist recht. Jetzt muss die Musi einmal kicken und dann wird das schon. So, jetzt ist mal ein Samen raus. Ich glaube, ein wenig Soil werden wir auch noch brauchen, oder? Geben wir mal die normale. Verhauen wir mal die normale. Gut, her jetzt da. Ja, möchte ich aber hoffen. Da. Soil. I'm pouring the soil. Das Marihuana, das wird ja nicht schlecht. Ja. Das Marihuana, das wird ja nicht schlecht. Das können wir dabei im Regal. Das, ja, das wird dann schon. So, man needs water. Wieso needet das immer water? Jetzt, warte mal, machen wir mal so. So, oh, scheiße, wir haben das Wasser einfach so eingeschüttet. Nee, scheiße. Na ja, gut. So, Kapperl aber. Haben wir schon mal gehabt, gell? Dann müssen wir's eingraben. Dann haben wir dabei nur eine. Das ist in Ordnung. Jetzt räumen wir erst einmal zusammen, kaufen wir neues Equipment ein, kriegen wir schon. Kriegen mer schon. Die restlichen Bestände verkaufen. Wie dut mer da? Müllbeidel! Hammer mir kein Müllbeidel oder was? Brauchen mer mir en Müllbeidel? Brauchen mer mir en Müllbeidel? Ich weiß es nicht. Hammer mir. Ich bin maßlos überfordert! Uncle Nelson, I've heard you're in some trouble. Best not talk over bla. Ja, leck mir am Arsch. Albert Hoover, ich glaub, mir müssen mal ein paar Dinger da abstellen. Oh, ho, ho, ho! Geraldine, wenn mer wieder achtmal Sauerdiesel. Bist du, oh, ich hab Sauerdiesel. Kriegst du, sure thing. Oh, nein, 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 nein. Counter-Offer. Tu mir nur en 20er uffeh. Tu mir nur en 20er uffeh. Okay, whatever, what time? Ah, jetzt sofort. Da tun mer mich net lang umeinander, gute Frau, du. Okay, mal wieder aussehen. Schauen mer ein wenig umeinander. Was hammer mir sonst noch? Tun mer da so, was hammer da? OG Kush. Ich muss Kush sagen, was hat's geheißen? Und da hammer en OG Kush. So, irgendwo kennen mir, mir hammer noch. Verkaufen mer unseren restlichen OG Kush. Für 40. List for sale. Nice! So. Ja, der Sauerdiesel, der macht auch schon ein wenig süchtig. Das is ja auch recht so. Mal Messages, Geraldine. Sag mal mit Geraldine. Holen mer uns ein bissel Monetos. Holen mer uns ein bissel Monetos. Da is der Onkel Dan. Hammer da Pickup und schmeißt dem anderen ins Gesicht ein. So. Map! Wo? Sauerdiesel, da hinten im Eck irgendwo. Haha, der pimmelt schon hin. Das is ein Samsung-Handy. Bist du da sicher? Ah, weiß nicht. Ah, du, ich weiß ja nicht. Hammer da Zigarettenschachteln gefunden? Nein, warte mal. Müssen mer da ums Eck. Geraldine, du hast en Batzen Geld für mich. Completing the deal. Was kriegt die? Achtmal kriegt sie es, gell? Wie is das gleich wieder gegangen? Rechte Maustasten und dann, ja, ja, schau hier, ich hab's mir gemerkt. Ich hab's mir gemerkt, da, nimm, very nice, Geraldine, rauch dich. Alter, die hat sich einfach davonbeamt. Ja, gut, is recht. So. Hammer sonst noch was? Da hammer noch zwei Potential Customers. Die kannt mer auch mal anfixen, so ein bissel. Aber jetzt weiß mer ganz recht, wie mer den restlichen Schund. Hammer da außer Messages, das können mer löschen, brauchen mer nimmer. So. Bestellen mer einmal, weißt du, was mer da, wir müssen mal ein paar Samen bestellen, glaub ich. Das können mer mal so tun. Das is, glaub ich, der Albert gewesen. Ich brauch, I need to order a Dead Drop. Sauerdiesel. Wie viele Dinger hammer? Eins, zwei, drei, vier, gell? Ja, kaufen mer einmal ein Stück Achte. Müssen mer einmal ein Stück Achte her. Jetzt müssen mer erst einmal Fat Monetos machen. Fat Monetos! Was hast du da? Dreimal Sauerdiesel für 150. Kriegst du. Aber ich möcht 170, möcht ich. 170, jawohl. Ah, in der Nacht is aber gefährlich. Machen mer morgen. Du, das machen mer morgen. Machen mer morgen. Kattel. Kattel, du, das machen mer morgen. OG Kush brauchst du auch, brauch ich nicht. Ich möcht bloß die Restbestände verkaufen und dann verkaufen mer bloß das Sauerdiesel, sonst kennt sich kein Schwanz mehr aus, du. Da kennt sich ja kein Schwanz mehr aus, das is der Plan. Oh, tschüss. Ah ja, hab aber gar nicht gemacht. Ich hab nicht gemacht. Ich hab gar nicht gemacht. Ich will da was kaufen. So. Was kann mer noch so? Oh, der Pot Sprinkler. When activated, will water the eject pot or grow temp. Letztes Mal is mer schon geraten worden, wir brauchen so Grow Pots. Ja, also kannst du, was is, wie kann ich mein Zimmer einrichten? Wir brauchen ein eingerichtetes Zimmer heute mal. Uh, der Trash Grabber, der is super. Stimmt, Trash Bags brauchen mer. Aber da muss ich Kreditkarten jetzt aufladen. Karl, sperr mir noch nicht zu, ich komm gleich wieder. Deposit. 500. Was? 700, so müssen mer's machen. Easy, I'm done. Ja, ich bin auch I'm done. Herr Schulz! Shift plus Linksklick, ganzer Stack. Rechts is einzeln. Wahrscheinlich nur in der Übergabe. Herr Schulz, merci. Tobi, merci für 36 Monate. Herr Sager, merci für den Zwickel. Herr Ebner, merci für den Vollschlag, Alter. Moment. Herr Ebner, ich retrigger das einmal nochmal zur Sicherheit. Ob's nicht grad sauber bist, hab ich gefragt! So, seit langem mal wieder ein Dono von mir. Schöne Grüße aus Österreich. Schöne Grüße zurück. Ich weiß nicht, ob du einen Vollschlag hast oder nicht. Ich weiß nicht, warum 75. Nein, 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 ich hab keine Ahnung. Herr Ebner, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Schöne Grüße nach Österreich, aber da wundert's mich ja nicht bei euch. Scheint das Geld im Growpot zum Wachsen. Kuss auf die Nuss, merci dir. Schluss jetzt mit der Scheiße, ohne Schmarrn. Das wird schon wieder größenwahnsinnig, Freunde. Dankeschön. Kuss auf die Nuss, aber natürlich. So, Trash Grabber. Für en 20er eingepottet, brauch i dann noch Trashbags? I weiß net, i nimm emol e Stück oder drei mit. Trashcan brauche mer net. So, das war mir. Es hat do geheißen, so Grow Tent. Furniture, Storage, Packaging, Ingredients. So komische Pots. Wo kriegt man die? I hab do bloß so Grow Tents. Is der immer so zwider, wenn er gsuffe hat? Was? Wer hat gsuffe? I hab net gsuffe. I hab gearbeitet. Das is fast dasselbe. Jetzt kaufe mer erst mit den. Uh, geil. Wie geht das? Trash Grab! Uh, geht das bei mir in der Bude, ja? Geht das in meiner Bumsbude? Ja, es is eh gleich Nacht. Es is eh gleich Nacht. Potspringer, Automatisierung. Ach so, wart emol. Hat er noch, wenn er noch offen, dann kaufe mer mol einen. Kaufe mer mol einen und schaue mer, was er kann. Schaue mer, was er kann. Oh, i bin eh schnell, schnell wie der Blitz bin i. Das Ding do, oder was? En Pot Sprinkler. Kostet aber halt 200. Ja, kaufe mer mol einen, is ja scheißegal. Inventory won't fit everything, some items will be placed on the pallets. Das is in Ordnung. Das is in Ordnung, solang se mir net runnergestohlen werden, is das alles in Ordnung. Bring mer erst den ganzen anderen Bums heim. Bring mer den anderen Bums heim! Himmel, Herrgott, Gott sei Dank, dass mer mir heut ein halbwegs entspanntes Spiel spielen. I bin dermaßen fertig! Ja! Oh! Ja, oh! Der Bag is voll! Und nun? Und jetzt nochmal. Trash Bag. Picking up the trash. Den sammelt mer neben dem Bett. Was is jetzt? Donner! Möcht OG Kush. Drei. Oh shit, wie viel hammer noch? Wie viel wollt die andere? Wart emol. Wo is denn jetzt mei Müll? The bin is voll. Wie tu i... Do rein möcht i! Muss i echt jetzt? Geht das net anders? Ja, gut. Na ja, gut. Geht mit Sicherheit anders, aber i glaub, dass es mir wurscht is. Ja, schön do im Eck hingestapelt. Die verkauft mer dann. Müllbeideln, die han schon alle verkauft worden. Die lasse mer do. Ah, das Ding is schon gut. Ah, das is e gute Idee. Oder, wart emol. Ja, mer muss bloß zielen. Mer muss bloß besser aimen, Birger, dann geht's schon. So, was hammer do? I'm pouring the water, dann wird das vielleicht bis morgen auch noch schnell fertig. So. Easy. Dreimal Sauerdiesel. Boah, oh, Himmel, Herrgott, was is do? Do hammer dreimal Sauerdiesel, dreimal OG Kush. Was kriegt Kathy? Dreimal Sauerdiesel, Sauerdiesel, Sauerdiesel. Jetzt wird's dann eng mit dem Sauerdiesel, du. Oder liegt do noch 3 Pfund, do liegt do noch 3 Pfund im Regal drin. Die nemme mir alle an. Counteroffer, i möcht immer en Zehner mehr. Pauschal Zehner mehr. In der Früh. In der Früh teile mer aus. Counteroffer 155, hau rein. Hau rein. Am Morgen. Wunderschön. So, müsse mer do vielleicht noch e bissel was verbaggeln, kann das sei? Indem mer das do mol do her. Do hammer ja noch so viel Sauerdiesel. Das is e Wahnsinn. Vielleicht hätte mer aber auch mol, i würd sagen, jetzt wart emol, kenne mer die schon runnerschneiden. Freilich kenne mer die schon runnerschneiden. Ah, das is so satisfying, wenn's do so schnipp, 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 so schnipp, schnipp macht. Satisfying einfach. Kannst du sagen, was du magst. Oder stacken? Na. Oh, do hammer auch noch en OG. Do hammer ja auch noch en OG. Do hammer noch e ganz Glasl OG, die heben mer uns auf für unsere Dealer irgendwann emol. Das is mir geraten worden, weiß i noch. Do hammer mir am Baggeltisch. Ja, hammer keine Tütterl mehr! Ah, Schissel. Aber irgendjemand möcht noch was von mir. The drop is ready, you can find it behind the Western Gas Mart. Ja, das mache mer auch morgen. Jetzt in der Nacht umeinander schleiche is sowieso e wenig e schlechte Idee, gell, hat's geheißen. Ja, is e wenig e schlechte Idee, hat's geheißen. Sonst hammer eigentlich für heut emol alles geregelt. Alle, nochmal vier Sauerdiesel. Kriegst du. Jesse, kriegst du. Aber dir möcht i en 20er mehr. 20er mehr, okay, whatever. Mache mer auch morgen in der Früh. Los geht's. So, mir müssen aber noch schnell verbaggeln. Oder das Geschäft hat eh nimmer offen. Jetzt mache mer zu, dann kaufe mer uns ganz schnell Backerl, verbaggeln mer den ganzen Mist und dann teile mer aus. I hoff, dass mer's hinkriegen. I hoff, dass mer's hinkriegen. Liebe Leute, servus! Warst du auch der Dude? I hab do so en weißhaarigen Fettsack gesehen und hab gemeint, das warst du. Merci für 55 Monate. Hoodlum! Oder Hoodlum, kann man natürlich auch sagen. Sag mal, was jetzt? Sag mal, werft ihr eigentlich, hammer jetzt wieder zurück am Anfang und ihr werft einfach weiter mit Geld, egal ob ich's les oder net, oder was is denn mit euch? Nikos, merci. Wenn du's in der Sperrstunde verkaufst, kriegst du einen Curfew-Bonus und die steht immer an derselben Stelle und patrouillieren tun se fast gar nicht. Die wer? Kriegst einen Curfew-Bonus, was auch immer der Curfew-Bonus ist, das weiß ich nicht. Und die He steht immer, wer ist He? Ich glaub, du meinst Polizisten. Kriegst schon einigermaßen hin. Leo, merci dir. Herr Sager, merci für den Fünfer. Servus, Birger. Ich weiß schon, das passt jetzt nicht so da rein, aber ich wollt nur mal fragen, ob du eigentlich noch Kruzifix- oder How-to-Videos machst. Ich weiß nicht, Herr Sager, wie viele How-to-Videos und Kruzifix-Videos sind in die letzten 3 Jahre gekommen? Um deine Frage vielleicht zu beantworten. Ich weiß ich jetzt auch nicht, du. Weiß ich jetzt auch nicht, Diggi. Aber die Frage hab ich schon lang nimmer gekriegt, darum reagier jetzt einmal nicht wie ein absoluter Hurensohn. Quer, Sperrstund bei den Amis. Also einer schreibt so, ich glaub, weder das eine Wort noch das andere gibt's. Ich glaub, ihr seid alle wieder, ihr seid alle voll mit Buberts. Bis zum Anschlag, sagt es, wie's ist. So, jetzt, Sepp, du, na, Dan, Entschuldigung, tu mir ein paar Beideln her. Mir brauchen da mal, glaub ich, ein Stucker 100. Ah, das ist einmal ein Stucker 100 her, die können wir schon brauchen, die verwerten wir schon. Du, die verwerten wir schon. Tu dich mal nicht so abi. Ja, ich bin ja so weit, senkrecht, es ist immer alles senkrecht. Ja, ganz schick, merci für den Resub. Dankeschön an alle übrigens. Schluss jetzt, ich muss da mal Meter machen. Was ist mit euch? Da, was ist da? Austauschen. Jawohl! Ihr seid. Verbargelt den Schund. Eine zur, eine Mülltonne, weiß ich noch. So, hier zu, rein damit. Packaging the weed. Packaging the weed. Oh. Underkant Lindblom. Ja, Blom. Dei Mami is auch oben Lindblom. So, schau her, dann haben wir das restliche Grasel. Ja, restliches Grasel. Den Schund tun wir da rein. Das können wir brauchen, das können wir jetzt auch nicht brauchen. Her mit dem Bums. Tust mir mal das her und tust mir mal das her. Das schaut doch schon mal ganz vernünftig aus. Eins nach dem anderen, Kinder. Was ist das so? Also. Ja, Leute, ich muss jetzt verbargeln, dann kann ich euch beliefern. Jetzt scheißt mir nicht, weil, oh, ich hab jetzt keine Zeit nicht. Lass mich erst alles herrichten. Pressiert ja nix. Das pressiert ja nix. Kann man das eigentlich auch mit dem Gamepad spielen? Da muss ja das da eine völlige Arschlocharbeit sein, oder nicht? Hat man da dann einen Cursor zum umeinander zielen und so. Da krieg ich schon wieder Aids in meinem Haupthirnrinde, da haben wir noch gar nicht angefangen, drüber nachzudenken. Haben wir wieder nicht. So, schau dir das an, was das für eine Massenproduktion. Massenproduktion ist das. So, hier, Pack, Restle, alles wird verbargelt. Alles wird verbargelt, alles wird verkauft. Das ist ja voll wie fünf hängen geblieben. Gut, so da aber. So, nein, jetzt ist es halb der Hunger. So, easy, oh, ne? 16 noch drin, Output 60, kann man den nicht stacken da, die Scheißdinger? So, Diesel, OG, OG, kann man das stacken? Oh, freilich kann man stacken, was laberst du für ein Mist? Da, hier, oh ja, 20er Stacks. Das passt! Und dann verbargeln wir die auch noch schnell. Soundtrack kickt. Die ist gut. Salat ist halt gesund. Was? Mögen alle haben. Ja, ja. Kleine Salad Buds. Was machst du so hauptberuflich? Ja, ich verkauf Salatstiegel. So, was haben wir jetzt da? OG. So, man kann das im Inventar noch ein bissel schöner machen. Deluxe Pirate! Ah! I'm on my way! I'm on my way! Verkaufing the stuff! Like a boss! So, was kriegst du? Oh, der Hans gleich zu zweit da. Was kriegst du? Dreimal Sauerdiesel. Ein wenig einen sauren Diesel, den kriegst du. Ja, dann, jawohl, du kriegst auch gleich was. Completing the deal. Was haben wir da? Dreimal OG. Sauer, OG. Machen wir so. Sauer, sauer, sauer. Du kriegst dreimal sauer. Oh nein, nicht viermal. Du kriegst dreimal sauer. Rein ins Kehrblech, du. So. Da hinten haben wir noch einen. Wo ist noch einer? Wo bin ich? Viere rechts. Okay. Und Gas! Und Gas! Deal for Kathy. Oh shit, die wart im Skatepark, die ist am Skaten. Der Onkel ruft auch schon wieder an. Ich hab jetzt keine Zeit zum Telefonieren. Was ist denn mit dir? Ja, da sieht uns bestimmt keiner, Kathy. Das ist eine richtig gute Idee. Was kriegst du? Dreimal sauer Diesel. Kriegst erstmal einen. Und dann kriegst du nochmal ein Stück oder zwei rein und dann wird das schon passen. Nice! Haben wir jetzt noch irgendwann zum, ja genau, geradeaus in die Richtung. Ja, oh, wir haben ja ein Skateboard, wieso tu ich jetzt abskaten? Und abskaten! Da! Oh, e bissel Brill. Oh ja, muss ich mich widder dra gewahnen. Muss ich mich widder dra gewahnen. So, come on, let's do this. Viermal Sauerdiedel. Diese Kundschaft, du. So, schaut mer gut aus. Jawohl. So, Fat Monados auf die Schnelle. Behind the Gas Mart. Da müssen mer uns die Samen abholen. Das kenne mer eigentlich aa. Wo is denn der Gas Mart? Motel Room, Sweatshop. Da hat's unsern RV zerrissen, das weiß ich aa noch. Die zwei müssen mer noch anfixen, das kriegen mer schon noch, aber jetzt einmal nicht. Wo is denn der Gas Mart? Mir müsste doch das eigentlich mit so einem kleinen schwarzen Punkt angezeigt werden, oder nicht? Mir müsste doch das eigentlich. Ah, da! Ja, vielleicht kenne mer dann doch die anderen drei noch. Oder wart einmal, vielleicht kenne mer aa noch Geschäfte annehmen. Schauen mer mal. Hey, Doc! Good. I'll see you. Great, I meet you. Die hammer alle bedient, glaub ich. Dann hammer da noch viermal OG Kush hammer und fünf, viermal, fünfmal hammer beides. Counter Offer Send. Nimmt er. What time? Afternoon. Austin. Austin raus. Das werd ich mir jetzt mal angewahnen, dass mer die, du gibst mir gleich mal e bissel mehr. Alright, dude. Jawohl. Dann hammer noch e Message, die mer da weckert. Is aber jetzt immer noch e Message. Aktualisiert sich wahrscheinlich noch nicht richtig, oder? Oh shit. Der andere wart noch auf seine Bezahlung. Mamma mia. Mamma mia. Zahlen mer erst. Bevor mer mit dem en Stress kriegen, den zahlen mer lieber. Ha? Schulden sind immer wichtig zu bezahlen. Immer. Egal wie groß oder klein das sind. So. Hammer da 280. Werfen mer jetzt da rein. Dann. Den Rest kriegen mer wieder raus, aber jetzt da lang umeinander pimmelt. So. Wunderbar. Wo müssen mer hin? Da wart der Erste. Dann bedienen mer die doch gleich. Rein damit. Viermal kuschen. Very nice. Das sagst nicht bloß du. Dann hammer noch e Map, der is gleich direkt da herum. Ah, nee, alle da. Das müsste der Kyle sein. Ist das der Kyle? Ich weiß es nicht. Fünfmal OG kuschen. OG kuschen. Dann. Und jetzt mein ich, tun mer mal Folgendes, nämlich, oder noch zweimal OG. Den verkaufen mer noch schnell. Aber ich möcht en Hunderter dafür. Damn, wie schaut's aus? I guess that's fine. When? Ja, jetzt natürlich. Was hast denn du gemeint? Oh, ne, außerlöschen, sonst kenn ich mich nimmer aus. Gleich ums Eck wart der eh schon. Schau, hier, easy money. Easy money! Bitches! Der is noch gar nicht da, hä? Da kommt er. So, I got the stuff. Zweimal OG für en Hunderter, nimm ich. So, und jetzt nehmen mer mal die Products da wieder raus. Zack. Dann kriegen mer nämlich keine Anfragen mehr. Und jetzt holen mer uns, das Telefon macht mich aa narrisch, macht mir das. Da hinten müssen mer. Dann fangen mer doch mal an zum Skaten. Das skaten mer da sauber durch die Bahn durch. Ich bin mir nicht sicher, ob mer da richtig sind. Wo geht mer da um? Oh shit. Oh shit. Tschüss! Ich bin Pro-Skater. Tschüss! Ja! Ja! Ich bin sogar gegrindet, Jay. Ich weiß nicht, warum das jetzt passiert ist. Oh nein, nimm's wieder. Ah! Ah! Es versteht. Ah! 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 Geh weg von mir! Du Penner! Hast du einen Vollschlag hast! Ich hab vergessen, wie es heißt, aber lauf! Ich bin mir nicht so sicher, wie das Wegfindungssystem von den Bullen ist, aber wir werden es. Oh shit, da haben wir uns jetzt in eine blöde Situation. Ah! Alter, wie viel haben die? Jetzt haut's mir ab von mir! Lass mich skaten jetzt! Franz, lass dich da nicht einkasteln, du brauchst mich nicht an, du. Scheiße, wo ist mein Haus? Mike, merci für 73 Monate, Tobo, merci für 3,60 Euro. Hey, Birgertraut, oh Birgertraut, du hast das auch jetzt groß gebaut. Ich hab nur groß gebaut. Beste Gras im Leben drin. Ja? Kannst du sagen, was du möchtest. So. Müssen wir jetzt mir noch irgendwelche Sachen delivern? Müssen wir mir jetzt noch irgendwelche Sachen delivern? Ich glaube nicht, aber wir müssen irgendwie da hinten drin. Ich weiß nicht, wie wir es da sollen. Gehen wir mal da raus und schauen wir, ob wir über die Brücke mitkommen. Da können wir über die Brücke mit. Also, da skaten wir jetzt einfach fresh. Rescht rüber, das sag dir ich. Ich glaub, auf dere Seite von der Insel, da waren wir sowieso noch nie. Waren wir da jemals? Ich weiß es nicht. Kann man nicht gescheit skaten, wieso nicht? Wieso lässt mich das Arschloch da hinten skaten? Das ist ja voll behindert. Dann lauf ich lieber, da bin ich schnell. Wassersprinkler und Samen holen. Ja, ja. I'm on my way. I'm on my way. Ich muss jetzt mal, da war ich noch nicht. Ma da schon? Da gibt's Top-Tattoo. Boah, leck, kann ich meinen Pimmel aufs Hirn tätowieren lassen? I'd like to get a tattoo! Of course! Ja, auf die Brust natürlich. A dead face, a Schwert, a Ei! Ja, ich will das Ei auf der Brust! War jeden Cent wert, danke. Bis zum nächsten Mal. Wie hat man sich, glaub ich, das selber anschauen können? V oder so, oder? Okay, ich habe verstanden. Wieso denn Ei? Es gibt vier Tätowierungen. Und dann hat er sich fürs Ei entschieden. Ja, okay, warum nicht? Geiler Typ. Bombengeiler Typ, du. Oh, jetzt geht man mal wieder locker flockig heim. Oh, das ist aber die Straßensperre, die ist nicht gut für uns. Nein, da gehen wir nicht heim. Oh, das schaut irgendwie gefährlich aus, da gehen wir auch nicht umeinander. Ich geh da durch. Hat das Ei, hat das a Gacker? Ich weiß nicht, müssen wir noch. Warum hat denn das a Gackerl? Ich weiß nicht, ich hoff, ihr seht es. Das Oa hat einfach Gack. Und ich hab immer nur eine Superman-Locke da vorne und ich weiß nicht warum. Hab ich mir heut ein bisschen Haar ausgerissen oder was ist denn da kaputt gegangen? Ich weiß nicht, was da los ist. Ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Jetzt gehen wir heim und pflanzen wir die Scheiße ein, damit wir mehr Bubatz verkaufen können, meine Damen und Herren. Mehr Bubatz! Und einen Sprinkler müssen wir uns ein. Oh, einen Sprinkler nehmen wir auch noch schnell mit. Den nehmen wir noch schnell mit. Du. Irgendwie verliere ich so ein bisschen die Orientierung, wo dieser scheiß Laden ist. Da ist er. Wieder ein neues Bild für dein Poster im Winter. Das ist absolut richtig. Ach du Scheiße, da ist ja voll das Klimbim. Hallo, hallo, was tut denn der Wassersprinkler? Der tut automatisch gießen, oder was? Was tut denn der? Tu mich ja nicht wieder fetzen. Ich sag das, wie es ist. Schleich dich bloß, schleich dich bloß. Jetzt gehen wir mal da rein. Ich mein, was tut das Ding? Muss ich das so davor hinpflanzen und dann tut das sprinklern, oder was? Also. Aber da einer Spaß, du. Du, das ist ja einer Spaß. Erden haben wir auch nicht mehr so viel. Ficus, geh mal ins Motelzimmer zum Fernseher und spiel Egg Run. Ich glaub, die wackeln sogar. Stimmt. Haben wir letzte Woche schon gemacht. Merci dir. Schluss jetzt. Blaumütz! Kruzifix, ich kann nicht die ganze Zeit aufpassen, was ist da treibt's? Schluss jetzt! Welcome to the squad, merci dir. Ab in den Chat, habe die Ehre, Blaumütz. Was ist da los? Wieso schreibt denn da keiner? Müsst so, ja. So, jetzt eins nach dem anderen gehen. Bitte, eins nach dem anderen. Samen. Wir müssen den Samen, jetzt nehmen wir mal die Erde mit. Oh, ich glaub, die lila Erden hat man no soil. Ich glaub, die hat man zweimal benutzen können. Die kostet zwar das Dreifache wie die andere. Ist mir scheißegal! Muss ich nicht so viel kaufen, lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe, hab ich gesagt. So, und jetzt haben wir da überall Seeds rein. Brauchen wir einen Nachschub, brauchen wir. Wenn wir da sonst noch Geld verdienen, ich mein, was ist denn jetzt da so? Die Frage ist jetzt, ist weniger Arbeit als den Sprinkler ab- und wieder aufbauen, oder? Ist der. Ah, da brauchen wir mehr. Brauchen wir mehr Sprinkler. Was ist denn da? Trend, Trend, schau mal, Alter, wenn ich schon Trend hör, ist klar. Fünfmal sauer, ja, freilich! Counteroffer, 20er mehr. Nemm ich, gibt's morgen in der Früh. Geraldine, Alter, die ist voll unterwegs. Wo ist denn Geraldine, Geraldine wieder? Dort, Chloe. Chloe! Gibst mir auch einen 20er mehr, weil die wurscht ist. Allez, alrighty then. Alrighty then! Trent! Counteroffer, freilich, rein ins Gedöns. Morgen in der Früh. Eit, Trent, kriegen wir. Jetzt muss ich aber erst mal Sachen abpflanzen. Lass mich mal in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Rein damit. Eigeräumt den Bums. Zack. Bullen rufen schon wieder die Sperrstunde aus. Dann räumen wir noch gemütlich zusammen. Ja. Wasser haben wir auch nicht mehr, den Teufel. Das tun wir her. Wie is es gange? Ah ja. Bleiben mir. Ah, schee gmietlich. Schee gmietlich. Kopfüber geossen. Macht im Volksfest aa Spaß. Net wirklich, aber irgendeiner von eich dut schon, is bleed genua. Reinegeossen jetzt in den Schund. Schad, das Zeig wird jetzt bis morgen wahrscheinlich net fertig, aber das is ja wurscht. Mir müssen sowieso noch, mir brauchen noch 10 Customers. Oh, mir haben ja 10 Customers, darum klingelt jetzt das Telefon wieder. Ich versteh schon. Du, ich versteh das schon. So, was haben wir da? Activate the Sprinkler. Ja, der Sprinkler is schon geil. Ja, mir brauchen en Sprinkler. Kinder, mir brauchen en Sprinkler und mir brauchen das Ding wieder. So, hier, Samen rein. Zusammenklappt den Schund. Ah, schau her. Muss eigentlich als Müllmann aa en Namen machen, du. En Müllmann-Namen. So, müssen wir jetzt noch irgendwas vorbereiten? Wie is denn das gleich wieder gange, Sachen abbauen? Wie is denn Sachen abbauen, glaub ich? Ah. Wenn wir net jetzt mit dran müssen, dann darf's wahrscheinlich wirklich schneller gehen als mit dem Gießen. Na ja, gut. Stacken. Wir haben dann, oh, wir haben noch acht Mal OG. Wir haben sogar noch 11 Mal OG. Da können wir morgen noch mal e Runden OG verkaufen, du. Da können wir noch mal e Runden OG verkaufen. Weißt du was, da schreiben wir en 50er rein, wie bleed, und da schreiben wir 60er rein. Bei mir scheißegal, wer's kauft. Wenn du's net kaufst, is mir aa wurscht. Schau mir meinen Kontostand an, ich bin reich, Motherfucker. So. Haben wir sonst noch was? Nö. Haben wir sonst noch was? Da haben wir wieder so en Müllschlucker vor der Haustür. Weg mit dem Scheiß! Wurscht. Boah, Nudel da. Komm ich mir gerne. Saving the game, da haben wir noch e Kundschaft. Viermal OG Kush für 250. 15. Machen wir's so. 235. Fine. When? Ja, freilich, morgen in der Früh. Morgen in der Früh erst mal ausliefern. Erst mal e Runden ausliefern, damit nichts passiert. Wer fahrt denn da draußen schon wieder umeinander? Mag ich's überhaupt wissen? Ja, mach lieber wieder zu. Mach die Bumsbude lieber wieder zu. So, da is alles gut. Da is alles gut. Jetzt schlafen wir e Runden. Und dann gießen wir nochmal alles und dann verkaufen wir unseren Scheißdreck. Hudlam! Oh, hoda Lump! War übrigens ein absoluter Kobe. Ich weiß nicht, ob's jemandem aufgefallen ist. Aber wenn die natürlich schon wieder fertig gewachsen ist, du, dann muss ich natürlich da einmal reinschneiden, ne? Mir nichts passiert. Dann machen wir das so. Machen wir so. Machen wir so. Dann pflanzen wir da gleich wieder eine rein. Das is ja mir wurscht, ja. Desto schneller, desto gut. Desto mehr bubbert's, desto alles. Je mehr bubbert's, desto prall. So, vielleicht sollte man noch ein bisschen Platz lassen. Das passt. En Rest noch gießen. Pouring the water. I am pouring the water. Ach schon. Oh, ho, ho! Brother, what? Wieso wächst das Klump so schnell? Das ist der Wahnsinn! Wir haben Zeug. Wir haben Zeug. Da, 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 da. Easy money. Rein damit. Rein damit. Rein, rein, rein. Oh, oh, ich bin gefallen. Oh, hätt fast net reingepasst. Das ist eine gute. So. Ich brauch Zeug. So, was haben wir denn da? Möchte wieder jemand OG kaufen, oder was? Ein wenig allein, was ist denn das da jetzt eigentlich? Sour Diesel OG. Kriegen wir, ich hab ja so viel Sour Diesel, Alter, das ist Wahnsinn. So, jetzt bedienen wir erst einmal die ganzen Huren da. Dreimal OG Kush, Hammer, kriegst du, aber ich möcht en 20er mehr dafür. What time? Now. Here we go! Running with scissors. Schlau. Hey, wer bist denn du? Haben wir noch. Oh, oh. Ich hoff, dass der OG noch gelangt, du. Ich hoff, dass uns der OG noch gelangt. Da hab ich jetzt net gescheit geschaut. Sag ich freiwillig, wie's ist. Sag ich, wie's ist. Hab ich eigentlich schon mal gesagt, wie's ist. Wer ist denn der nächste Netteste? Links gleich ums Eck. Links gleich ums Eck kommen. Ah, schon Spongebobe. So, was haben wir da? Das ist doch Geraldine schon wieder. Fünfmal Sour Diesel, den kriegst du. Rein ins Fressbrett. Rein in das Fressbrett. Dann steht da oben wieder einer umeinander wahrscheinlich. Nein, da hinten steht er. Na, ich kenn eure Ecken mittlerweile schon. Dreimal OG, jetzt wird's dann knapp. Jetzt, mein ich, müssen wir dann einen OG aussetzen, weil sonst haben wir ein Problem. Wen haben wir noch? Ach, wieder auf der anderen Seite hinten. Nein, diese dämlichen Arschlöcher, da brauch ich wieder eine Dreiviertelstunde bis da oben bin. Soll er abhauen. Vollidiot. Nein, das ist mit Sicherheit Kattl wieder, oder? Die mitten da versteckt. So, nice. Ja, jetzt wird der Deal knapp. Also müssen wir da ein bissl upskaten. Und, oh, Alter, das war absolutes Pro-Skaten, das nicht. Das nicht. So, lauft mal lieber. Wenn wir einen OG Kush abwählen, meinst, das ist eine gute Idee? Ja, hast eigentlich recht. Haben wir keinen OG mehr. OG ist jetzt aus! Dreimal sauer, der Kyle. Schon wieder. Kyle, kriegst du. Ich muss jetzt erst da hinten noch einen bedienen. Oder wir können den noch schnell annehmen. Kyle, wie schaut's aus? Plus, plus, plus 2,50 möchte ich. Her mit dem Schund. Hi, Tommy. Ja, Afternoon ist ja auch noch. Haben wir einen Afternoon auch noch. Haben wir den ganzen Tag Zeit. Haben wir den ganzen Tag Zeit für den Kyle. So, wie schaut das da? Bei dir war ich noch nie. War ich bei dir schon mal? Weiß ich nicht. Kriegst du mal einen Sauerdiesel hingeschissen. Her mit den Monados. Easy. Easy! Oh! Ach so, ist die Straßensperre da nicht immer? Das ist natürlich nice to know. Das hab ich nicht gewusst. So, ist da irgendjemand, den ich anfixen kann? Nö. Thompson Construction and Demo. Da steht doch irgendwo einer hinten, oder nicht? Warte mal, probieren wir's so. Wo ich mir die Scheiße dann nämlich sparen. Hallo Kyle! Hallo, ich bin's! Hallo, ich bin's! So, und jetzt gehen wir heim zum Verbaggeln. Und dann telefonieren wir mal mit unserem Onkel. Oh, da haben wir noch Baggel umeinander liegen. Da nehmen wir mal. Das nehmen wir mal mit. Das nehmen wir mal. Weißt du, was wir jetzt tun? Den rauchen wir selber. Bruder, den letzten OG Kush, den rauchen wir selbst. Zucker. So. Dann nehmen wir noch ein Baggeltüten mit. Mehr Tüten. Geben. Gebe Tüten. Gebe Tüten. Und jetzt ernten wir normalerweise sowieso so viel Scheißdreck, dass alles jetzt spät ist. Können wir 2 Tage lang durchverkaufen, ohne dass wir irgendeinen anderen Scheiß machen. So, Bumsbude zumachen, erstmal gespeichert, damit nichts passiert. Und das da schmeißen wir mal. Ja, das hat super gut hingehauen. Der vorhin, ne? Das schaut gut aus. Einen Sprinkler kann man auch mal wieder hinstellen, Birger, du Vollidiot. Ja. Ist da überhaupt was drin? Das haben wir ja schon alles abgeerntet da. Ist da überhaupt was drin? Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, ich schütt da mal ein wenig Wasser ein. Wird schon wachsen noch. Währenddessen tun wir verbaggeln. So, wo waren jetzt meine Backerl hin? Wo waren jetzt meine Backerl hin? Ich hab jetzt einen Kack gemacht. Ich glaub, ich hab Kacka gemacht. Jetzt hast du die Tüten wieder zurückgelegt. Oh, goddammit. Dann müssen wir halt noch mal außi. Ich hab mir's grad gedacht, wo sind die Tüten alle? Tüten wo? Jetzt halt. Haben wir eh mehr Platz. Schau, hier können wir alle mitnehmen. Weiß ich nichts mehr. Was wir brauchen? Müssen wir ein wenig Erden her. Haben wir Geld am Konto? 77. Wie viel kosten? Dann kaufen wir zwei Siene. Nimm ich mit. Nimm ich mit. Ja, können wir mehr auch kaufen. Tu mir was auf Kreditkarten auf, wir haben so viel Geld. Deposit. 2000 auf Kreditkarten. Ah, easy. Kaufen uns mal ein Regal vielleicht, ja. Und ist mein Mülldüten noch da? Hallo? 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 Nein, ist nicht mehr da. Da vorne hat nämlich so ein Müllding stehen, wo man Geld dafür kriegt. So, jetzt tun wir erst mal da auffüllen. Jawohl, jawohl, so. Zack. So, da kann jetzt einmal bitte ein wenig Musik angehen, oder vielleicht kann ich auch mal wieder umschauen. Heute ist wieder am Ausflippen. Timmy Boy, Klaus, Klaus, Klaus. Nikos Gambrius, nein, ich hab noch alles gesehen. Passt. So ist brav. Damit ich auf nichts aufpassen muss, gell? Türe zu, ich glaub, dass mir wurscht ist. So, wie oft macht man das, bis man's perfekt da rein, bis man's perfekt, ja, man kann die leider nicht so schön da reinwerfen. Das, aus irgendeinem Grund ist das sehr entspannend da, aber es ist einfach eine Idiotenarbeit. Kann man da, weiß ich nicht. Kann ich mir da nicht eine kleine Schulmannschaft Chinesenkinder anschaffen, die das für mich macht? Weiß jetzt auch nicht. Das ist einmal ein sauberes Baggel, du. Verbaggelt man den noch? Ja. Rein mit dem Schrott. Dann telefonieren mer mal mit dem Onkel Bob. Onkel Bob? Okay. Aus welchem Film ist das? Wissen nur Pro-Gamer. Wissen nur Pro-Gamer. So. Bekommst Personal für, wenn du mal ans Telefon gehen würdest. Ich geh net ans Telefon! Nikos! Du kannst immer fünf Stück verkaufen, dann kannst alles in die Glaseln eini, kriegst mehr Geld und brauchst weniger Platz. Das ist mir letzte Woch schon geraten worden und ich bin einfach angelogen worden. Nein, mach ich net nochmal. Nein, mach ich net nochmal. Überhaupt net. Jetzt stacken mer erst einmal den Scheiß und den Scheiß und dann nehmen mer unsere Erden mit. Mit Hauptsache, dann gehen mer mal ins Telefon. Wenn nichts passiert. So, Onkel Sepp, rufst du nochmal an, oder was? Ah, jetzt halt, pass auf, wart. Uncle Nelson, you've got a decent base of operations and a growing customer base. You'll be pulling in some proper cash now, but you'll need help to manage all of your customers. Ooh. Time to think about recruiting a dealer. There's a guy, Benji Goldman, his name is, I think. He'll be the first dealer you can work with. Mir kriegen jetzt Dealer. Hä? Benji. You won't be able to hire a dealer until one of their friends has recommended you. Benji's friends with Peggy, Beth and Ludwig. Focus on selling to them until one of them recommends you. Ja gut, dann verkaufen mer einfach weiterhin und dann werden mer's schon kriegen. Talk to Uncle Nelson Payphone, haben mer schon. Talk to Benji Coleman in Motel Room. Benji! Benji wo? Benji da. Ach, in dem anderen, in dem alten Motel Room. Da gehen mer noch schnell hin. Gas. Oh, tschüss. Ihr seht's mich net, ich seh euch net. So, passt. Hallo. Benji, wo? Kathy! Kathy möcht schon wieder fett einkaufen. Jetzt pass auf. Kathy, die haben mer schon alle ausgeliefert. Glaub ich. Kathy ist voll auf Drogen, Alter. Gibst mir mal 2,50, schau mal, was passiert. Okay, what time? Ist mir eigentlich scheißegal, morgen in der Früh. Heit tu ich nix mehr. Schau mich an. Schau, als tät ich heit noch was tun, oder was? Was ist da los? Ooh, Benji. Do you want to work for me as a distributor? All right, I'll be a dealer for you, but there is a 500 dollar signing fee and I'll take a 20% cut of each sale. We got a deal. Kann man net nachverhandeln, gell? Die werd ich eh nimmer müssen. Nimm! Nimm den Schund, Hauptsach ich muss nimmer. Ich bau bloß noch an. Thank you. Bring me some product and assign some customers to me and I'll get to work. Talk to Benji. Hi, boss. What do you need? I need to trade some items. I need to collect the earnings. How do I assign customers to you? I need to trade some items. Ach so. Ja, dann geben mer ihm doch gleich mal einfach komplett einen Sausepp. Da dealst du alle, Alter. Ja, lass einmal die bei mir. Kriegst du mal 20. Erst einmal ausprobieren. Use the Dealer Management App to assign customers to dealers. Wen haben mer da? Kathy. Es gibt eine Dealer-App. Geiler Typ. Assign Customer. Kathy! Wo ist denn die Kathy? Die haben ja alle. Kriegst alle. Wo ist denn Kathy? Ich hab doch keine Kathy. Was ist denn das für ein Scheiß? Das ist eine nette Idee, aber da ist einfach keine Kathy. Ich geh jetzt da mal lieber und bleib net mitten da stehen, weil ich hab das Gefühl, dass jetzt gleich finster wird und dann kommen Bullen und kasteln mich wieder ein. Kann man uns aber auch mal eine Cookie kaufen. Kann man uns aber auch mal wieder. Jetzt pflanzen wir die restlichen Samen noch. Pflanzen wir mal die restlichen, was tun die eigentlich? Weiß net, das Eck ist so komisch da, da verlauf ich mich jetzt schon zum 20. Mal. Dealer-App programmiert bei Birgersepp? Nein, ich weiß net. Nein, ich weiß ausnahmsweise net. So, jetzt geht da erst einmal Erden rein. Jetzt geht da erst einmal Erden rein. Rein damit, rein damit, mach's mal die Erde rein jetzt. Ja, okay, spinnen wir nicht so umeinander, dann geht's schnell. So, wir brauchen mehr Produkt. We need more product. Sprinkler activaten. Und da können wir schon wieder rein harvesten. Schön, ja. Flup, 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 wo ist der letzte? Da ist der letzte. Da hätte man die Kamera ein bissel besser machen können. Das muss man jetzt einfach mal so sagen, wie es ist. So. Da ist einfach gar keine Pflanzen im Pott. Na ja, gut, dann halt nicht. Na gut, dann halt nicht. Drei Samen haben wir noch, die tun wir alle da hinten rein. Den tun wir einmal her, weil warum nicht? Babidi Bubatz. Babidi Bubatz. Babidi Babidi Bub. Zwee Erden gekauft. Birger, hast widder zu wenig Erden gekauft. Rein mit dem Ding. Ja, es is schon amüsant, so is es net. Aus irgendeinem Grund is das einfach sehr, ja, man da net noch rein, da is ja noch Erden drin. Aus irgendeinem Grund is es halt einfach sehr amüsant. Frag mich net warum, es is eigentlich so simpel. Wahrscheinlich is es, weil's so simpel is und ja jeder andere Scheiß irgendwie 5000 Mal overthinked wird, dass du en Vogel kriegst. Müssen mer da jetzt mal wieder Wasser einschütten. Du warst jetzt schon fünfmal im Pott ohne Samen, ja? Bin echt. Jetzt verbergen mer nur ein paar. Mer morgen Ware haben. Wo ist die Ware? Ich brauch die Ware! Ja. Es wird nur geiler mit Automatisierung und Verfeinern. Ich glaub, dass das dann, weißt du, was mer nächste Woch tun? Nächste Woch machen mer mal den ersten Community-Zock. Nächsten Montag erster Community-Zock, dann hat's nämlich ihr meine Dealer, dann brauchen mer keine Dealer. Weißt? Zeig mal dahinter, Depp. Hoffentlich zahlst du brav deine Steuern. Ja, ja, freilich. Hallo. Ach, jetzt Moment mal, meine Dealer. Hoppla, meine Dealer kann ich dann das Klump da geben, gell? Hat's geheißen. Gehen mer mal noch schnell en Trickbeidel raus. So, wunderschön. Dass mir eingeboxt. Ist nichts passiert. Warte mal, jetzt probieren mer schnell was. Das speichert mer vorher. Oh, ich nochmal schnell schauen. Das haben mer schon einmal probiert, glaub ich, aber ich möcht schnell wissen. Bullerei? Bullerei? Ne, seh ich net. Für scheiß 12 Dollar fang ich net an, en Dreck wegzutragen. Bist du bescheuert oder was? Ich glaub, dass die übrigens hier net pulvert haben. Uh, Polizistenmann hat mich fast gesehen. So nicht, Polizistenmann. Sagen mer mal, en Haufen Kusch. Aber keine Kundschaft net. Vielleicht müssen mer da mal wieder ein bissel, weißt du schon, ein wenig runtergehen vom Preis. 60 is vielleicht ein wenig viel, machen mer einmal 52. Machen mer einmal 52. Was haben mer da? Oh, Green Crack. Green Crack hört sich gut an. Granddaddy Purple is überhaupt net süchtig machen. Mit dem fangen mer net an. Gara! Mir is wie 28 Monate. Birgerts Buberts Bude oder was? Na, natürlich. Danke schön für die Montagabendunterhaltung. Niemand braucht sich bei mir bedanken. Ich bedanke mich für so viel Rücksicht, dass ich heit net so ganz auf der Höh bin. Ich bin wirklich völlig im Arsch. Ich sag das freiweg, wie's is. Was, auf was ich mich frei? Frei mich auf Doom, Alter. Ich frei mich so richtig stark auf Doom. Das is so das erste Triple-A-Game wahrscheinlich seit langem, das mich richtig stickt. Oh, die haben 20er mehr, du hast her, du hast her. Ein what time? Morgen in der Früh geht's mit dem Tag. Und wir morgen in der Früh mehrere Deliveries, ich weiß es nicht. Recht viel mehr können mer da jetzt eigentlich net da, außer nochmal nachgießen. Gehen mer jetzt noch schnell. Dann haben mer nämlich morgen Nachmittag was zum Verbageln. Und ich glaub, dass mer mir auch schnell wieder mal, dann nehmen mer mal so Sprinkler mit. Fünf Pflanzerl, glaub ich, dann können mer mal fett einkaufen. Wir haben so viel Geld irgendwie umeinander liegen, dass alles sich bloß noch schäbert eigentlich. Pass mal auf, das tun mer wieder. So, einer, das lassen mer auch da drin. Was tu ich mit dem Baseballschläger eigentlich? Keine Ahnung. Das bring ich meinem Dealer. Deal for Kathy und Deal for Jesse. Schauen mer mal, Dealer zuweisen. Wo is denn da Jesse? Kriegst gleich. Ed und Kathy auch noch. Die bedienst einfach du. Was haben die? Dreimal Sauerdiesel, viermal Sauerdiesel. Oh, jetzt musst du halt dann deine Dealer auch noch im Überblick behalten, wie viel Ware das die noch haben und so. Und irgendwann belieferst du halt bloß noch deine, es ist halt einfach wie in echt. Es ist einfach wie in echt. Du bist einfach nur dabei. Da passen auch noch drei Pflanzerl her. Und da passt eigentlich auch noch eins her. Ja gut, gehen mer mal schlafen. Ja, das wird gut, das wird gut. Das wird richtig gut. Wirklich alle achte. Was alle achte? Ah, stopp. Jetzt machen mer noch schnell en Drop Order. Uh, Green Crack, Bitch! Ja, mit dem Schund! Wir haben fünf Kisteln. Ich kauf mal 10 Samen. Order total, Order Limit. Ah, ich kann net mehr kaufen wie. Ja gut, dann müssen mer's so machen. Oder? Ja. Der mit dem Green Crack, des bauen mer an. Working on it, should be ready in about 4 hours. Das is in Ordnung, Meister, das is in Ordnung. Ich geh jetzt erst mal ins Bett ein und dann schauen wir weiter. Bin ich sofort wieder drin. Scheiß. Warum? Was soll denn das? Das Scheißspiel ist so easy und so simpel as fuck. Und ich hock da und ich suchtel so wie en geistig Behinderten. Was soll das denn? Als hätt ich noch nie so e Spiel gespielt. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Es ist einfach so. An was liegt's? An was liegt's bei euch? Bei euch sind ja auch Leute, ich mein, ich hab jetzt da mal 2, 3 Stunden umeinander gespielt. Bei euch sind ja Leute dabei, die haben da was weiß ich wie viele Stunden schon eingeschissen in das Ding. So, jetzt machen wir das so. Jetzt kriegt mein Dealer da oben nämlich Glaseln. So sieht das aus, Freunde der Sonne. Jetzt kriegst du da oben, nein, nicht das, das Glasel. Eins, zwei, drei, dem bring ich alles, Alter. Wie viel, wie viel? Also, und dann das rein. Das hab ich noch nicht so oft gemacht. Bin ich noch nicht so fit. Ich bin mehr so der Plastiktüterl-Sepp. Und das noch mal aufgeschissen, ne? Ja. Kann man nicht so schön werfen, gefällt mir nicht. Ja. Müssen wir Erden holen, dann müssen wir anbauen. Wir brauchen Ware, Kinder. Wir brauchen Ware. Ja, eine fällt dann selber, passt nicht mehr wie ein Glasl auf den Tisch auf, oder was? Was ist eigentlich das Regal da hinten? Weiß ich nicht. So, jetzt halt mir gekauft. So, das nehmen wir, den bringen wir alle. Also kann man das bloß in Vierer-Stacks machen, oder was? Dann haben wir das da rein und das haben wir da rein. Und dann gehen wir doch einmal. Wo gehen wir eigentlich hin? Gehen wir nicht aus? Ja, was haben wir da? Dreimal Sour Diesel. Counter offen. So, wer bist du? Der Austin. Austin. Hoppala. Dealers, nimmst den Austin auch noch? Ich geb ihm jetzt einmal drei Kunden. Austin. Jawohl. So. Sehr gut. Ja, da hat immer noch nichts verkauft, der Depp. Also, ja, geht das schon so? Ich weiß es nicht. Expires in 3 Stunden. Taco Tickler's Exterior Wall. Taco Tickler, ah ja, da können wir unsere Samen abholen. Da können wir gleich nochmal wen hinstellen. Das sagt er, was ist. Das sagt er, was ist. Was, never mind. Never mind? Ja, wir haben einen Scheiß gemacht. Hab ich nicht gescheit aufgepasst. Haben wir wieder zwei gekugelt. Haben wir wieder zwei gekugelt. Das sagt er, jetzt reimen wir mal zusammen. Weißt du, scheiße, der Hund drauf ist, der ausschaut. Ja, ehrlich. Jetzt kauft mir's mir, ey. Jetzt kauft man mir erst einmal, wieder lauf ich vorbei. Kauft man mir erst einmal, ey. Jetzt tust du mir noch 500 Euro um und jetzt kauft mir erst einmal, ey. Deposit, 500 Euro umgeschissen, Deposit passt. Mir brauchen wir. Funktioniert. Deine Deals musst du, ach so. Also das, was sie mir schicken, das muss ich schon noch selber, ich verstehe. Und der Dealer kümmert sich dann selber ums Annehmen auch noch. Okay, da hab ich jetzt nicht damit gerechnet. Ich hab eigentlich schon gemeint, ich muss annehmen, aber der Dealer regelt's dann. Viermal Sour Diesel. Du, ja, wenn ein wenig Sour Diesel da. Du den nimmst. Rein damit. Jawohl, wo ist der andere? Ah, der, ja, über die Straße um mich. Her mit mir, kann ich ein wenig Klargeld kann ich brauchen. Ah, seh schon, seh schon, seh schon. I got the stuff. Dreimal Sour Diesel. Ein wenig Sour Diesel. Jetzt gehen wir mal beim Dealer vorbei und bringen wir ihm die Glasel, damit er ordentlich Ware hat. Da kriegst du die Ware, du musst dem Dealer erst Kunden zuweisen. Ah, ich glaub, ich hab's mittlerweile schon verstanden. So, I need to trade some items. Dann nimmst du mal das da und dann nimmst du da mal das da auch noch und kann man das stacken da rein? Nein, kann man nicht. Ist ja scheißegal. Dann. Thanks, Boss. Ja, scheiß lang gewinnst. Verkauf etwas, du Huhn. Wer bist denn du? You wanna buy something? Wie wär's mit dem Stack Plastiktüten? Ja, natürlich nicht. Wie? Die kaufen einfach random auf der Straße irgendwas und fangen das Kiffen an. What? Wer bist denn du? Potential Customer, Ludwig Meyer. Luke! Der Luke, jetzt müssen wir mal ein paar Leute fixen, wir brauchen einen Umsatz, brauchen wir. Acht Samen. Oh, das grüne Crack. Hört sich wirklich vielversprechend an. Gehen wir mal zu ihm da hinten und schauen wir, ob wir ihn anfixen. Birger Dono schon wieder. Nikos! Also du kannst gleich acht Leute zum Benji, die fragen ihn und nicht die nach Weed. Ja, das hab ich, glaub ich, verstanden. Und wenn's die Glasel verpackst, drick die rechte Maustasten, dann nimmst gleich mehrer. Ah, okay. Ja, das hat mir auch wieder keiner gesagt. Da muss der Nikos erst en Euro in die Hand nehmen. Merci dir übrigens, by the way, für beides. Für die Info und für den Euro. Wer ist da? Das Bullen. Ah! Bist du der Luke? Luke! Are you the George? Yeah, god damn it. Wo ist denn der Luke? Ist der da im Shop Shop? Ist das ein Shop Shop? Shop Shop? Und das ist Peggy. Resample vielleicht so? Weil schick dich, weil der Bullen gleich ums Eck kommen. Ich hab's vorher schon gesehen. Ich geh in die andere Richtung. Damn, that's pretty nice. You'll hear from me. Peggy! Dann haben wir da Potential, der Joyce. Haben wir schon wieder einen Pedoseppen. Da haben wir die Beth. Und jetzt ist der Lucky da unten. Was ist denn mit dem Lu... Oh, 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 ich lauf. Nicht, lass mich nur. Oh. Ah, jetzt kommt der Soundtrack, kickt wieder. Wird aber nicht recht viel lauter. Ah, jetzt. Da war noch was. Ach, er kann eh nur maximal 8 haben, ja gut. Na, passt. Müssen wir den anderen zahlen? Und gleich nochmal Green Crack hinten bestellen. Kauf ma a weng ebbs ei. Ooh. Will increase the yields of your plant at the cost of quality. Nah. All natural fertilizer which will increase the quality of your plants and instantly grows the plant by 50% but reduces plant quality. Hammer's. Weiß nicht. Oh, soil pour, was ist das? When activated, will fill the ejected pot or grow tent with. Ja, da brauchen wir größere Bude. Die muss der gegenüberstehen wahrscheinlich. Her mit dem Schuh! Große Lieferung, du. Fahren wir mal heim. Jetzt kaufst du doch den Schunddünger. Was? Deine Mama ist ein Schunddünger. So. Achtmal das. Erde. Und das muss da her immer. Das ist gut. Das können wir, ja, das tun wir ins andere Regal rein. Brauchen wir auch nicht mehr. Easy. So, jetzt müssen wir dabei noch ein wenig Platz machen. Machen wir es so, machen wir es so, machen wir es so und holen wir das restliche Zeug und dann wieder umbauen! Wieder umbauen! Was sagst, gibt's das, hat der umbaut! Mehr Quality, mehr gut. Breaking Bad nicht geschaut. Jo, und ich weiß, wie's ausgegangen ist. Du anscheinend nicht. Wir brauchen die schnellen Monados. Nix da, good Quality. Deine Mama ist gut geworden. Schaut da irgendwer, jetzt schau mich mal an. Jetzt schau mich mal an! Schau, wenn du da Buberts kaufst, schaut das aus, als würdest du hochqualifiziertes Qualitätsgras kriegen. Hä? Verdammt nochmal, ich hab ein Ei auf meiner Brust tätowiert mit Eiern. Mich wundert's ja, dass ich's mir nicht auf die Eier tätowieren hab können. Dann hätt ich nämlich ein Ei auf meine Eier mit Eier. So. Damit das gleich mal klargestellt ist. Olli, bei solche neue Spiele und so weiter, die relativ, ja, haben mit Sicherheit auch immer einige neue Lurker drin. Wo sind die Lurker, die noch, die ganz neu sind? Wo sind's? Die werden sich auch denken, hey, das war eigentlich die ganze voll chillig, jetzt bläht er wieder umeinander wie ein Närrischer. It is what it is! So. So! Du gibst mir ein wenig Erden her. Purr, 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 purr. Easy. Lea is nei, uff alle Fälle. Der Philipp, der Flo is aa nei. Der Sabine is aa ganz nei. Ich bin ganz nei, awwer ich halt mei Maul net. Pot already full? Ach so, da is so e Erdne drin. Erdne. Rein, rein in die gute Stuben. So, dann Erde weg. Erde weg. Erde, Dünger. Gheert jetzt der Dünger vorher oder nochher eini? Das werden wir jetzt einfach mal schnell ausprobieren. So, ja, no plant. Okay, dann brauchen wir unsere Samen. Wo sind unsere Samen eigentlich? Wo sind unsere Samen? Gibst du mal die Samen her, machst du mal die Samen nei. Müssen wir ja gleich mal wieder Samen nachbestellen. Aber jetzt gibt's nämlich, das müssen wir dann, ja. Ja, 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 ja. Aha, ja, ja. Alles muss vergraben werden. Was cool is, dass ma die da net auffüllen muss. Sonst war's ein bissel wenig Automation. So. Wie geht das? Ach so, cover soil with PGR. Ach so, ich muss da komplett rundum. Or what? Wie oft geht das? Also ja, bloß einmal. Ja, gut. Ja, rein! Ja, mir stehen für Quantität anstatt Qualität. Das hat sich schon immer besser ausgezahlt. Das passt schon, Kinder. Jetzt euch einmal net in die Gackerl reischeißen. Nicht in die Gackerl reischeißen. Nein, nein. So. Wingerl Schunddünger, der hat noch keinem net geschadt. Mal wingerl Roundup reischütten, du. Ah, ja, Roundup, ey. So. Ui, hilft viel. Riese Mike. Jetzt auf den Riese Mike, der is wie ein Mann, der hat Ahnung. So, gossen is, gewachst is. Mir haben, oh, Glasl haben wir net so viel, oder? Haben wir, wie viel Glasl haben wir? Ah, hätt ma noch schnell Glasl kaufen müssen. Dort, Mixing Mania, talk to Uncle Nelson at the payphone. Hab ich schon. Is da, is jetzt schon Sperrstund? Was mich ein bissel nervt, is, ich seh net, wie spät das is. Oh, es is 7 uff die Nacht. Is das gut oder schlecht? Na, das geht schon noch. Wir brauchen noch ein paar Glasl für morgen. Ich hol noch schnell ein paar Glasl. Da hast du mal Glasl noch her, die hab ich vergessen. Oder hab ich die welche gekauft und du hast halt einmal ein Stück oder 20 gibst. Dankeschön, pfiat Gott beinand. Der Riese Mike hat also immer recht. Ja, genau. Der is wie der Alte und der Mann. Die haben einfach immer recht. So einfach is das. Gut, so. Hab ich net. Was tu ich eigentlich mit dem Scheiß? Da kann ma das net wegschmeißen. Schmeiß den Scheiß weg. Schmeiß den Schund weg! So, und dann schaut das eigentlich für heut doch eigentlich ganz gut aus. Wir brauchen nochmal Samen. Stopp. Zack, zack, Samen. Gleich nochmal Green Crack her! I want to pay off my debt. You can pay off your debt by placing cash in my stash. It's behind Dan's Hardware. Ja, das is in Ordnung. Green Crack Seed. So viel wie wir kriegen können. Haben wir so viel Geld überhaupt? Ja, ja. Ah, jetzt gibt's bloß noch Green Crack. Wie viel? Oh, wir haben von dem anderen nix mehr, gell? Wie viel haben wir da noch? Wir haben da noch Sour Diesel, da können wir selber noch ein paar Leute bedienen und anfixen. Und der Dealer hat immer noch 37 Sour Diesel. Das passt. Lass ma den Sour Diesel einmal drin. Und das Green Crack, das verkauft ma selber. Oder muss ich das dann auch automatisch natürlich auch etwas dem Dealer geben? Ja, erst machen wir erst Lager, erst Ware ins Lager hinein, dann gehen wir weiter. Dabei tun wir da ein bissel zusammenklauben. Und weil das mit den Mülltüten ein totaler Käs is, machen wir's so. Ja, fast. Haben wir noch ein wenig Dreck, oder was? Ja, schon. Mir scheißegal, hau ab mit dem Dreck. So. Das schaut doch stabil aus. Haben wir genau richtig fertig. Könntest mal den Schweinestall aufräumen. Was? Was für Schweinestall? Ich seh da keinen Schweinestall. Hä? Gut, das vielleicht. Das kurbelt ma aber genau da hin, wo ma's immer hinkurbeln. Kurbel! Das hat aber vorher besser funktioniert. Naja, das rollt schon, der Wind war halt schon weg. So. Raus! Hoffentlich san am nächsten Tag jetzt, hoffentlich san unsere Pflanzerl fertig. Schauen wir mal. Pudel an! Oder Lump! Continuing, the drop is ready. Oh, unsere Pflanzerl. Ladies and Gentlemen, Flitzego! Da hängt wirklich sehr viel dran, ja, das stimmt. Da hängt gleich ein ganz schöner Batzen mehrer dran. Das ist doch mir wurscht, wie die Qualität beieinander ist. Steig mir doch am Hut auf, ey. Haben wir überhaupt noch Platz in unserem Ding drin? Ja. Machen wir jetzt, müssen wir jetzt schnell abliefern, das hilft uns alles nix. Dann machen wir so. Das gefällt mir nicht. Warte mal. Nikos bester Tipp ever. Bester Tipp ever! Oh. Und ganz ehrlich, an den Macher des Spiels, da ist mitdenkt worden und das merkt man einfach. Das merkt man einfach. Schau her. Kann ich das so machen? Nein. Easy. Easy, green crack, bitch. Jetzt wie der Antagonist vom Spider-Man. Vom Bubatzman. The green crack. Oh, rein jetzt ins. Rein jetzt, ich hab doch da Erden über die zweimal geht eingeschüttet, oder nicht? Kriminalfeier. Haben wir jetzt mal was zum Verkaufen? Ah, nein. Da kann man eigentlich schon mal. Ah, Green Crack, jetzt warte mal, 52, dann machen wir da einmal 60. For sale. Easy, haben wir, bringen wir unserem Dealer. Da müssen wir ein paar Plastiktüterl, müssen wir auch zusammenbaggeln. Damit da natürlich nix fehlt. Machen wir das jetzt einmal so. Machen wir es so. Dann haben wir da noch mehr Green Crack. Ah, ich muss ja selber auch ein wenig was verdienen. Ein wenig was muss ich auch verdienen. Grüße aus der Oberpfalz. Anderl, Grüße aus Niederbayern. Kuss auf die Nuss. Mal wieder jemand übersehen. Ein Sigmund! Ja, der hat Abo da lassen. Hey Sigmund, ich hab's genau gesehen. Merci für die Abo, ist einmal Zeit geworden. Sigmund, was hast du denn vorher gedacht? Was hast du denn ohne das Abo in deinem Leben da? Sag selber. Hä? Sigmund. Das irritiert dich jetzt ein bisschen, gell, dass ich seh, dass du grad ein Abo da lassen hast. Wehe, du unsubscribest. Hau dir einen Knocker Nosch, wenn man das bei uns in Niederbayern so macht. Bei uns in Niederbayern kannst du jedem einen Knocker Nosch hauen, muss man wissen. Ja. Deinem Spezi, deiner Alten, deiner Mam, deinem Pap. Dein Pap schlagt wahrscheinlich zurück, aber du bist ja stark, keine Ahnung. So, was haben wir da? No plant in the pot. We have no plant in the pot. Ich muss ja die neuen Samen auch schon wieder holen. Einpflanzen den Bums. Easy. Harvesten den Bums. Alter, wir verkaufen morgen so viel Green Crack, dass du in die Hosen scheißt. Garantiere, garantiere. Schau hin, wie das Zeug aber schnipselt. Alles Headshots, nur Headshots. Mam schlagt in Niederbayern auch zurück, das stimmt. Das stimmt, bei uns in Niederbayern, also bei euch, ich weiß nicht, wo du her bist, das ist ja vollkommen wurscht. Der Sigismund, da, Herr Sigmund, schreibt LOL. Ja, ja, hast, ja. So sieht's aus. Mehr, mehr Green Crack. Machst du mal das Crack weg? Alter, der Stream wird so dermaßen entmonetarisiert, dass bloß noch schäbert. Wie oft das Wort Drogen, Crack und was weiß ich was für Scheiß. Aber was soll ich machen? So, jetzt brauchen wir wieder Glasel. Tut mal, tut mal, tut mal, aber Glaseln her. Was haben wir da noch? Da haben wir noch einen Sauerdiesel. Den müssen wir auch noch verbaggeln. Du, das hilft uns alles nix. Den müssen wir auch noch verbaggeln. Green Crack, den müssen wir noch verbaggeln. Haben wir keine Plastiktüterl mehr? Doch, haben wir schon. Dann machen wir so, so, Green Crack. Sauerdiesel. Ein wenig einen sauren Diesel. Einfach zum Leid fixen. Der kommt schon fort. Ansonsten raucht man selber. Was ist denn da los? Was ist da? Julian! Ich serviere dir mal Nüsse auf der Silbertablett. Ich hoff, du weißt, wer gemeint ist. Herr Schmersal! Kuss auf die Nuss, welcome to the squad, ab in den Chat, aber der Julian, wenn ich mitmache, ist eine Kackfrisur. Immer das Gleiche. Immer das gleiche Schema, ich sag's euch aber auch gern noch 16 Mal. Da, eine Pflanze ist schon drin, haben wir noch ein wenig Erden da, da pflanzen wir gleich rein, damit nichts passiert. Entschuldigung. Putting this oil into the pot. Sí, señor. Mir brauchen so viel Green Crack, Alter, morgen schwemmen mir die ganze Stadt mit so viel Green Crack, dass es bloß noch raucht. Dass es bloß noch rauchen dut. So, rein damit. Easy. Angeschalt den Bums, die zwo lassen mer noch laa, das hilft jetzt dabei eh net. Machen mer so, machen mer so. Haben mir jetzt eigentlich irgendwas zum Tun? Nee, wirklich, gell? Green Crack mag keiner, den mer mal für 55 ein. Und da haben mer noch en Sauerdiesel. Wie schaut's beim Dealer aus? Der 928, sag mal, verkaufst du nix? 958, hat der schon was verkauft? Vorher doch nur 27 Jahre. Ich versteh nicht. Behind the Supermarket, den kann man eigentlich noch schnell holen. Wie spät ist denn? Uh, es ist halb 1 in der Früh. Also es ist einfach mitten am Nachmittag. Die Mutter du mir sagen. Die Mutter du mir sagen, was mer gleich noch einer machen könnten. Hast du mal noch, hast gleich noch mal Green Crack her? Den haben mer gar nicht lang umeinander. Mein Order-Limit ist bei 11 Dollar. Also, müssen wir uns ein wenig gedulden. Wo ist denn das Ding überhaupt? Ach Gott. Jetzt suchen wir mal den Lucky. Kann der Lucky nicht auch zum Dealer werden? Wir brauchen mehrere Dealer, da müssen wir die Leute erst anfixen. Wo ist der Lucky? Bist du der Lucky? Ja, bist du der Lucky? Lucky! Miau! Hast du mich jetzt angemaunzt? Weiß jetzt auch nicht, aber kriegst du mal das da? Und weißt du was? Kriegst du gleich mal ein Green Crack. Ein wenig ein Green Crack. Ah, rein damit. Sagst, Lucky? Lucky, was sagst? Wow, that's pretty good. I'll message you. Ja, das möchte ich aber hoffen. So, Lucky, wir schauen mal aus. Ich soll ins Telefon gehen, hat irgendjemand geschrieben. Ich geh mal ins Telefon. Ring, ring, ring. Telephone man. With Benji's help, you'll be able to move a good quantity of product. Now it's time to start manufacturing and selling higher value. You might have noticed you can buy different weed seeds strains from Albert, but you can create even more unique products with a mixing station. At a mixing station, you mix products with ingredients to create new mixes with unique effects. Was? Mix products with special ingredients? Customers will pay more for these products. Man kann da seine eigenen Grassorten umeinander anbauen? To get started, go purchase a mixing station from Dan's Hardware. After that, you'll want to grab something to mix with your weed from the local gas mart. Kann ich dann Gazastreifen-Weed machen, oder was? Hä? Krieg ich schon, krieg ich schon, jetzt chill einmal. Wen haben wir da? Purchase a mixing station. Ja, ja, jetzt müssen wir erst mal aufhören, da einen Haufen Leute zum Anfixen. Los geht's. Jo, mix mit Viagra, das fährt Vollgas. Gibt's Viagra? Das werden wir rausfinden. Oh Gott, jetzt macht sie schon wieder. Wo bin ich denn? Bin ich? Oder wer bist denn du? Beth! Free Sample? Vielleicht ein bisschen Green. Oh nein, eins. Vielleicht ein bisschen Green. Was? Bisschen Green Crack? Vielleicht zwei? Dann wird die Scheiße auch nicht besser, gell? Bisschen Green Crack dazu? Nö, das hab ich dem Mann einfach geschenkt. Wir schauen mal aus. Mieze. Da geht noch einer. Beth, that's good stuff. Ja, das möchte ich mal hoffen. Und die da hinten, die, glaub ich, die schaut auch aus, als würd's gerne mal einen im Eck wegzwirbeln. Nee. Haben wir nicht schlecht. So, wo ist der Supermarket? Ich muss das Ding holen. Da hängt auch noch einer hinten, den kann man auch noch anfixen. Der Joachim schreibt, die kannst du verfeinern. Da rennen dann grün leuchtende, rothaarige Zyklopen mit Blitzen rum, wenn du's richtig. Was? Was? But why? Ja, okay. Ja, wir werden es rausfinden. Kinder, wir werden es rausfinden. Nächste Woche seid ihr meine Dealer. Wer bist du? Philipp, kein Free Sample. Bist du, gut, bist du der Depp? Oh, die hab ich auch noch nicht gesehen. Schau, das ist in die Hosen geschissen. Wer bist du? Julayla. Na, Lisa. Peggy! Peggy, wir schauen mal aus. Ich möchte ein wenig ein Grasl kaufen, oder? Oh, Green Crack. Möchte aber einen Zehner mehr, die waren teuer. Okay, fine, what time? Ja, machen wir jetzt noch. Und du? Oh shit, jetzt wird's vier Sauerdiesel. Deal. Das machen wir morgen. Peggy, Peggy, Peggy Mars, verpiss dich. Lucky, du verpiss dich auch. Hello, zweimal Sauerdiesel. Machen wir so, Send, ja. Ja, machen wir. Da können wir jetzt nicht mehr machen. Scheiße. Scheiße. So, irgendeinen Deal muss ich noch abschließen. Uh, der ist gar nicht mal so wenig weit weg. Jetzt, pass auf, warte, jetzt muss ich erst mal da. Ist das da drin? Ja, so, gut, sehr gut. So, lass ich, vielleicht soll ich nicht mit der offenen Hand mit Samen umeinander laufen. Ich komme, wo ich will, ich komme, wann ich will, ich weiß schon, aber Green Crack musst du erst einbageln. Ist absolut richtig, hab ich noch nicht gemacht. Warte mal, ich muss kurz mich orientieren, wo wir sind. Oh, Das wär knapp. Die annern Deals, wieso wären mer die da oben schon anzeigt? Ich mal Sauerdiesel. Wieso wären mer die jetzt schon anzeigt? Ich glaub, mit Red Bull und annere Sachen kannst du sogar die Schwerkraft außer Kraft setzen. Das is ja a ultra geile Idee. So, was mit dem? Bist du derjenige, den ich... Das is der Frank. Der Frank schaut so wütend aus. Okay. Ja, das is jetzt, gut, das klingt nach einem Fehler so a bissel. Ich glaub, einmal Green Crack hab ich angeboten, oder? Für heit noch. Ich weiß nimmer. Scheiße, das Green Crack hab ich doch gar net eingebaggelt! Ich komm gleich wieder! Wart einmal da draußen am Basketballplatz! Green Crack einpacken, rein, stop it. Einmal Green Crack bitte für den Herrn. Straight aus dem Fenster gesprungen. Ich hoff, du bist der Richtige, ich hoff schon. Der kann nämlich a Dealer werden, wenn ich richtig, geil. Nice. Expires in 20 minutes, Deal for Peggy. Das is alles im Morgen. Purchase a Mixing Station. Können wir das noch machen? Da werd ich aber erst meine Kohlen aufladen müssen. Ja. Deposit, machst du mal einen 500er nei. Was werden die Bumsbude kosten? Keine Ahnung. Werden wir schon gleich rausfinden. Mixing Station. So. Extra long line kostet drei. Ja, das is ja totaler Kass. Das kostet dann das Dreifache. Das is ja totaler Kass. Schau mal, Mixing Station, wo? Mixing Station, 500, ja, einpackeln. Die, du, die Packels beide nimm ich mit. Freilich nemm ich die mit, hab ich die. Oh, der Bulli braucht mich nicht durchsuchen. Ich bin mit einer illegalen Mixing Station unterwegs. Oh, der liegt immer noch da schon, ja? Ey, Bulli, fang. Njau. Weißt, 12 Euro, die kannst du sonst wo hinschieben. Brauch ich halt nimmer. So, fünf. Mixing Station. Jetzt sind wir das Ding. Use Mixing Station. Product, insert Weed, insert Mixer. Ach du Scheiße. Was? Jetzt pass auf. Kann ich da zwei Weeds rein da? Ich hab kein Weed mehr. Fuck, Alter, da haben wir so viel Weed. Müssen wir ansabbeln. Oh Gott, jetzt kommen wir wieder durcheinander. Kinder, wir kommen schon wieder, wir kommen, oh, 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 wir haben so viel Production. Oh shit, wir haben einfach oben bis unten voll mit Scheißklump. Da liegt auch noch 20 Mal Weed drin. Was ist denn das überhaupt? Green Crack. Wir haben einen Green Crack zum Saufen! Warte mal, so, pff. Gibt's dann 20 Prozent auf alles. Wenn ich das auch nicht. Gleich wieder nachpflanzt. Gleich wieder nachpflanzt, kenn ich nix. So viele Stationen hätt man gar nicht braucht. Irgendwie gelangen bis jetzt zumindest einmal noch in die Haut rein. Gelangen überall hin dabei noch. Haben wir noch Erden? Na, Erden haben wir! Oh, ich hab noch Erden. Wir sehen. Oh, ich tu schon mal vorwässern, damit nichts passiert. Einen im Pott. 800 Prozent Zusatz, Bubatz! Acht Bubatze. Ich hab noch acht Bubatze. Wie viel hast du? Nochmal gießen? No. Lieber nochmal nachgegossen, damit nichts passiert. Ja? So, der zweite Dealer war recht. Ist ein Green Crack vielleicht immer noch zu teuer? Ich weiß nicht. Der Trent möcht dreimal Sour Cream, hätt ich fast gesagt. Ja, eine mit dem Schund. Voll gießen. Eine mit dem Schund. Zugemacht. Eine gießen. So. Saustall ist mir scheißegal, Hauptsache wir haben angepflanzt. Das ist das Allerwichtigste. Haben wir da noch einen Platz herin? Da ist so scheiße viel Weed drin in dem Ding. Green Crack, Green Crack. Wieso kann ich das nicht stacken? Stack mal bitte. Standard-Marihuana, oh, jetzt, die Sterndal. Okay, die Sterndal haben Quality. Okay. Das ist Green Crack, das ist das Poor Green Crack. Ja, halt das schlechte Green Crack. Und das ist das Gute, oder das Bessere, sagen wir's so. Das geht wahrscheinlich nur 25 Mal besser, aber ist ja vollkommen wurscht. Schaut gut aus, dann werden wir mal nochmal ein paar Bagel verbageln. Hätt ich jetzt in meinem jugendlichen Leichtsinn gesagt gehabt. Gesagt hätt ich das gehabt. Ah, reingezimmert in die Bumsbude. Was haben wir da? Nikos. Jetzt lesen wir mal, Alter, das gibt's nicht. Boah, ich hab keine Zeit zum Lesen, ich muss verbageln! Kriegst du was mit? Wo? Digga, ich seh schon, du hast alles im Griff, ich schleich mich für heut, okay, bye. Robert De Niro, hauen Sie sich rein. Ein Bubatz, mehrere Bubatzen. Busatz, Zubatz, Möchtst deinem Dealer net einmal einen Green Crack bringen? Langsam aber sicher, unterschiedliche Qualität, abpacken und Dealer beliefern und Kohle holen. Jetzt les! Was soll ich lesen? Was is jetzt da dein Chat durch, nach oben scroll? Wo hammer denn eigentlich? Was hast du gesoffen oder was? Die Donau weiter oben. Was für Donau weiter oben? Achso, mach einen Müllberg wie im Supermarkt Sim. Der Kartonberg und vergiss net, dass du mal einen Typen recycelst. Aber wie soll ich denn da einen Müllberg machen? Ich bin zu faul, einen Müllberg zu machen. Ja, aber die anderen schon wieder, die verschwinden ja auch. Ich schütte einfach alles da im Fenster, natürlich machen wir da einen Müllberg. Da. Ich arbeite ja eh schon dran. Bis es Speer abkackt. Merci dir, Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Kruzifix nochmal. Was machen wir mal diesen hier? Bumsbude rein in die Bumsbude. So, bringen wir, das ist für unseren Dealer. Na, der kriegt so viel Green Crack, dass er nimmer weiß, wo hinten vorn, wo das Cracken anfangen soll. Hoppala. Oh, das ist eine schöne Funktion mit alle grabben. Das ist wirklich eine zauberhafte Funktion. Langt net. Du, das langt net. Da ist nur a hell lot of green crack. Giving the green crack to the dealer. Diesen hier, das ist doch aber das Gleiche. Wieso kann ich. Nein, das ist net das Gleiche! Ist mir wurscht, wer was kriegt. Leck mir am Arsch. Da. Das müssen wir ein bissel langsamer machen. Sonst fallen die da aus. Ich glaub, dass das Absicht ist. Ja. Oh, jetzt, schau her. Musst nur wissen, wo du hinklicken musst. So, das schaut doch gut aus. Wie spät hammer's? 12 bei der Nacht. Können wir da noch zum Dealer auf, meinst? Ja, hoppla. Da hab ich mich ausgesperrt. Ich mein net. Ich mein, das lassen wir schön bleiben. So. Hammer da das. Die leere Glasl, die hammer wieder um. Dann hammer das Gute, oder das Schlechte. Viermal das, viermal das, viermal das. Green Crack. Sour Diesel. Und dann schlafen wir und dann bringen wir unserem Diesel einmal etwas. Unserem Diesel, ja genau. Unserem Diesel. Oh! Hey, net! Oh, ein Sour Diesel! Den kriegst du, aber ich möcht einen Zehner mehr. Los rein. Yes, that's fine. In the morning, mach ich selber. Was mit ihm? Der Trent! Trent, Sour Diesel! Wie viel Sour Diesel hammer noch? Naja, hammer schon ein wenig was. Hammer schon ein wenig was, gibst mir mal 205, nimmst trotzdem. Ja, natürlich. Morgen in der Früh ist das Erste, was wir tun. Das ist das Erste, was wir tun. Dann schauen wir mal in den Supermarkt rein, was da drin so los ist. Product sold, one green crack, das war jetzt net der Teufel. Ich mein, müssen wir mal wieder da. Oh! Der hat ein Lump, Level 3! Extra Long Life Oil und Mouthwash. Was tu ich mit Mouthwash? Florian! Der Birger! Hoi, der Florian! Kuss auf die Nuss! Preise kannst du in dem Faktor 1,6 erhöhen. Negative Vibes. Das ist schon wieder dermaßen das Min-Maxing, dass ganz aus ist. Ich weiß nicht mehr, was da wird suggested, um 1,6 erhöhen. Das heißt, das kann ich jetzt net im Kopf ausrechnen, was 43 mal 1,6 ist, aber ich darf jetzt einfach mal sagen, 60 müssten locker hinhauen. Locker. 40, noch 1,6, dann wären wir bei 60, 62, einfach 50 Prozent drauf und fertig. Dann kann ich ja da locker 60 draufschreiben. Was ist das da? Ach, Favoriten. Ja gut, das können wir lassen. Jetzt bringen wir unserem Dealer erst einmal den Scheiß und fixen wir irgendwelche Leute an. Damit da mal wieder Anfragen reinkommen. So schaut's aus. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass man mit dem... Oh, da ist irgendjemand zum Anfixen. Aber da hinten ist auch jemand zum Andealen. Erledigt man zuerst das. 55 mal 1,6 ist 88. Dankeschön. Wart, das werden wir sofort umsetzen. Products, 55 mal 1,6. Wie kommst du auf 55? Ich geh von dem Suggested Price da aus. 68 und 64. Dann ist das da 64. Und das ist 68. Dann machen wir, weißt du was, machen wir's 2 Dollar billiger, weil ich mir durchaus vorstellen kann, dass die Anfragenhäufigkeit schon was damit zum tun hat und beeinflusst wird. Sour Diesel. Ist ein schon Sour Diesel oder was haben wir da eigentlich alles? Zup. Zweimal Sour Diesel für 115, die nemmer mit. So, wo hammer noch was? Albert Hooves, da hammer jemanden zum Anfixen. Der Benji. Oh, der Benji steiert umeinander. Ja, was, hat der was, oder? Oh, er hat nur noch siebenmal Sour Diesel. Benji! Wart auf mich! Wo gehst du umeinander? Ich seh dich. Benji, I can see you. You need some stuff. Da ist der. You need to trade some items. Dann kriegst du jetzt von mir Sour Diesel, Sour Diesel, hat einen Haufen Sour Diesel. Du kriegst von mir jetzt das Klumperte. Ja, ich sag das, wie es ist. Du kriegst Green Crack. Du kriegst Green Crack. Und du kriegst nochmal. Nee, ich weiß nicht, ob ich die noch brauch. Kriegst nochmal fünf Sour Diesel. Sour Diesel to your face. Und da brauch ich eigentlich auch nicht so viel. Dann nimmst du auch mal noch 10. Nimm alles mit! Schleich dich mit deinem Schund! So, Deal. Ich hoff, dass ich die Deals jetzt noch unterkrieg, sonst hab ich ein Problem. Direkt hinter mir. Reindealen. Was kriegst du? Sour Diesel, den hab ich grad noch. So. Links ums Eck. Was hammer da? Deal completed for Beth. Deal expiring. Oh no. Peggy! Untertrennt! So, wie schauen mer aus? Sau, jetzt wird's so. Oh shit, hoffentlich möcht der andere Green shooten, weil sonst hab ich ein Problem. Scheiße, der möcht auch einen Sour Diesel! Hab ich noch einen Sour Diesel? Ich hab keinen Sour Diesel! Oh, Geld vom Dealer holen. Stimmt, das hab ich vergessen. Wo ist er? Ich kann den anderen eh nimmer, den Trent kann ich eh nimmer bedienen. Schlecht. Das ist ganz schlecht sogar. Warte mal. Oh. Wie viel wollt der? Dreimal Sour Diesel. Schaffen mer noch. Schaffen mer noch. Schaffen mer noch. So. Trent, wo bist du? Ja, geht. Ich hab keine Zeit. Bruder! Da hat er Vollgas reingecasht! Jetzt darf mer das Laufen anfangen. Oh shit, muss ich da über die Straßensperre um? Nein, die ist nicht zu. Wir müssen noch. Wart. Wo bin ich? Na, da, na. Oh Gott, wir haben noch 40 Sekunden. Wo ist denn? Oh, da ist der Trent. Du hast ein orange T-Shirt, du schaust ein bisschen aus wie der. Ah, shit, wie heißt denn in South Park? Ich weiß grad nicht auswendig. Der Token! Oder? Ist der Token? Weiß es nicht. So. Da haben wir einen Benji, da unten haben wir noch zwei. Ich mag eigentlich nimmer mehr Potential Customers. Jetzt gehen wir zum Gasmat! Gasmat! Was kann man da so kaufen? Kaufen wir mal schon. Oh, was haben wir da? Choose Lenny's for your garden. We already did. Banana! Many different items can be used as a mixer. Consider buying a few different mixing ingredients for experimenting. Da gibt's ja voll das Zeug. Da gibt's Taschenlampe. Da gibt's ja voll das Zeug. Da gibt's Donuts. Oh, leck, ich hab jetzt im Real Life, ich hab den ganzen Tag noch nix gegessen. Nichts. Also wirklich nichts. Nur, nicht einmal viel getrunken. Schauen wir mal. Chloe! You like to purchase something? You wanna buy something? Dreien wir einen Spieß um? Hä? Ein wenig Green Crack, wie wär's denn mit dem? Erst einmal in der Tankstelle sauber anquatschen, warum nicht? Und währenddessen einkaufen. So, was haben wir? Ja, das Erste, was wir da reinstecken, wie viel brauch ich? Ja, nehmen wir mal ein bisschen. Es gibt halt einfach wirklich VR. Halt doch dein Maul. So, wir nehmen alles einmal. Zwei, drei Stück, drei. Eins, zwei, drei, dreimal Banana. Das war viermal Banana, das ist nix. Paracetamol, das hat noch nie geschadet. Dreimal ein Donut. Viagra wird der Verkaufsschlager, ich seh schon. Mouthwash, Trashbag, Baggy und Jars und ein Bett. Ich brauch kein Bett nicht, schau aus, dass ich ein Bett brauch. So, Schund gekauft. Ist da auch wieder so ein Ding hier draußen? Ja, das dachte ich mir. Warte mal. Ich kann den Donut nicht einfach essen. Was ist denn da? Kühle Halbe! Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte begrüßen Sie mit mir in dem Vollbier-Squad ab jetzt die kühle Halbe. Habe die Ehre. Merci für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. So! Verkauf! Ich muss jetzt verkaufen! Wie spät ist denn eigentlich? Ja, genau, Alter, möchtest du verarschen? Was? Was? Snus Benny, merci für deine 56 Monate, ein bissel später, aber ich war jetzt auch da. Ja, siehst du, ein bissel später, aber ich war jetzt auch da. Username ist jetzt schon legendär. So, wo müssen wir hin? Irgendwas müssen wir da, müssen wir nicht irgendwas da? Ja, mixen, Alter. Jetzt gehen wir mal mixen, das probieren wir heute schon aus. Natürlich schau ich auf die Uhr. Schau die ganze Zeit auf die Uhr, ich hab die Uhr immer da. Also, wo bin denn ich? Da kommt jetzt gleich jemand von links, den kann man anfixen. Wollte ich zwar eigentlich nicht da, aber ich glaub, dass mir wurscht ist. Wo bin denn ich? Ach so, hey Peter! Muss mal ein bissel Green Cracker, oder? Alle, einfach von random auf der Straße von irgendjemandem angeschmatzt, so, hey, magst du ein bissel Green Cracker? Freilich, hau her die Scheiße. So, Benji, wir schauen mal aus. Benji, geh bitte, wir schauen mal aus. Hä? Erst einmal Kohlen her. Und dann, wie viel hast du noch? Uh, da schaut's viel, ja, hast du eh noch. Das ist ja, so schlecht ist es gar nicht schon, ja. Nimmst du mal die Hälfte von meinem Crack noch mit? Da oben. Mir nichts passiert, ne? Unsere Pflanzen müssen auch schon wieder. Obacht vor der roten Werte, die senken den Preis und können die Kundschaft killen. Tja. Hättest du mal nicht von dem random Dude auf der Straße das Green Crack angenommen. Du Vollidiot. Mit dem Donut Bullen bestechen, das war eigentlich ein lustiger Witz, ja, das stimmt. So, Mixing Station. So, Product. Kann man da mit dem gesamten Beidel eingeschissen oder? Nein. Ah, Soundtrack kickt! Die Bude ist voll mit Green Crack. Green Crack. Den scheiß Baseballschläger weiß ich jetzt auch nicht, den wirf ich jetzt mal in den See, den kann ich nicht in den See werfen. Na, das passt mir gar nicht jetzt da in den Krang rein. Weg mit dem scheiß Schrott, ich brauch meine Mixing Ingredients. Die müssen wir auch noch abholen. Die müssen wir abholen auch noch. Ah. Ich hab schon gesehen, nächste Woche brauch ich da einen kleinen Squad. Das war da herunten, ne? Uff, das ist schon immer scheiße weit zum Laufen da. Das gefällt mir gar nicht. Seh schon, nächste Woche brauch ich da drei Leute von euch herin und die schick ich dann umeinander, damit die Scheiße ich nimmer machen muss. Oh shit, da geh ich nimmer. Ja, da müssen wir uns mit den Mixing-Sachen zufrieden geben. Kauf dir doch bitte mehr Regale. Marcel, halt doch bitte dein Maul. How about that? Hm? How about that? Deposit 1000. Nochmal 1000? Das geht wieder nicht. Wieso kann ich noch nicht plus 1000 machen? So. Goldenes Skateboard. Was kostet das goldene Skateboard? Ist das super fast? Golden Skateboard, 1500. Kann ich bei ihm Cash zahlen, oder? Wicked sick, man. Cheap Skateboard, Golden Skateboard. Ich nimm gar kein Skateboard. How about that? Jetzt kauft er mehr Regale, hat der Marcel gesagt, oder? Stimmt. Was der Marcel sagt. Kann man uns eigentlich einmal so ein Regal kaufen? Nehmen wir doch gleich einmal zwei große. Weil, was darf man sonst? Das ist schneller wie die Autos. Wovon Autos? Ich hab noch kein einziges Auto gesehen. Oder hab ich einfach nicht aufgepasst? Ich weiß nicht. Was ist, ich weiß nicht. So! Haben wir überhaupt einen Platz für das Scheißregal? Dann machen wir so. So. Dass wir uns halt da so ausschleichen, das hilft eh nicht. Na, warte mal. Ja. Müll, aber da hinten braucht sowieso kein Mensch. So, der wird jetzt da mal reinwichsen in das Scheißding. Das Telefon hat schon wieder vibriert. Warum? Oh! Sauerdiesel, haben wir noch, jetzt warte mal, haben wir noch einen Sauerdiesel, haben wir noch einen Sauerdiesel? Hau ab mit deinem Sauerdiesel! Products! Sauerdiesel, wie viel hat der andere noch? Jetzt warte mal. Hat auch nicht mehr einen Teufel, weg mit dem Schund. Gib, Sauerdiesel ist aus. Scheiß lang gewesen, du Trottel. Nein, das ist der Luke! Oh! When you're ready, please deposit 360 Dollar into my stash box. Oh, der wartet auch schon die ganze Zeit auf sein Geld, gell? Scheiße, wo kriegen wir jetzt einen Sauerdiesel her? Ich brauch einen Sauerdiesel, Kinder. Das machen ma jetzt folgendermaßen. Ludwig mag ich net enttäuschen. Den kriegst du morgen in der Früh. Und ich geh jetzt zum Benji. Wo is denn der Benji? Ich geh jetzt zum Benji, hol mir den einen Sauerdiesel und verkauf ihn den Lucky und hoff, dass der so mein Dealer irgendwann wird. Das darf man net verkacken. Das darf man net verkacken. So, Benji, da bist her. Benji! Trade me some items. Sauerdiesel, das is jetzt meiner. Und du jetzt der Fotzen, hopp. Is in der Packing Station nur einer? Wer in der Packing Station, Mister Netroll? Mister Reaper! Ich hab dich genau gesehen. Ja, hast ein Abo da lassen. Mister Reaper? Merci wieder. Oh, oh, oh. Ich glaub, wir verpissen uns da langsam mal. Fat Dragon Chinese. Boah, leck, jetzt merr ich was vom Chinesen. Boah, leck, ich dät jetzt Leit schlachten. Ich dät jetzt Leit schlachten dafür, dass ich, die haben wir da mit unseren Ingredients, die brauchen wir da. Haben wir einen Sauerdiesel, morgen für den Lucky. Dann, was sind die restlichen Ingredients? Da haben wir noch Banane. Haben wir bloß vier, ne? Die anderen haben wir noch nicht geholt, gell? Ja, passt. So, jetzt pass Obacht. Eins nach dem anderen. Und jetzt mag ich mich da reinmixen. Oder brauchen wir, nehmen wir mal den neuen Sauerdiesel. Da brauch ich Weed, oder? Brauch ich Weed? Ich denke schon. Machen wir da unser Mixing-Regal und dann schneiden wir mir da einfach. Was genau kann denn eigentlich die Schar mehrer? Ich muss ja trotzdem draufklicken, oder kann ich oben bleiben? Oh, Erleuchtung, Bitch! Beste Leben! Motherfucker! Beste Leben, Motherfucker! So, jetzt haben wir 40 solche Dinge. Wir können ja nochmal welche einpflanzen. Haben wir noch Samen? Natürlich haben wir noch Samen. Wir haben ein Green Crack as fuck. Ich versuche halt mit auf Teufel komm raus. Tu das Blatt weg! Sprinkle mir ja mal. Ja. Auf Teufel komm raus möcht ich den Green Crack loswerden. So. Easy going. Das Blatt jetzt weg da. Scheiß Saustall da interessiert mich nicht. Wir haben nur einen Samen. Noch ein Samen reingepflanzt. Bing, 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 bing. Easy. So. Haben wir jetzt was zum Mixen da? Tu mir da jetzt ein Gras her. Das, glaub ich, brauchen wir da eigentlich nicht so, brauchen wir so viel? Ich weiß es nicht. Machen wir es so. So, mischen wir's einmal mit Banana Coke. So, Green Crack Coke ergibt Green Crack Energizing. Was ist Green Crack jetzt? Das ist schon Energizing. Oh, da kriegen wir Unknown. Mit der Banane kreuzen kriegen wir Unknown. Combine Ingredients. Achso, man muss das wirklich wieder so. Mischen, mischen, mixen, mischen. Ja. Ja, das ist jetzt ein bisschen blöd, weil das Regal in meiner Fresse steht, aber das wird schon. Warte, da setzen wir uns dabei her und enjoyen wir das. Rauch ihn doch selbst. Wen? Herr Wulfric, bei dir hab ich mich, glaub ich, vorher nicht bedankt. Die Jars, die du nicht zusammenlegen kannst, haben meist andere Produkte. Du kannst leere ja auch in einem 20er-Stack haben oder nicht. Absolut richtig. Kuss auf die Nuss. Aspen Death! Das hört sich doch gut an. Nennen wir's Affen! Tod! Crack! Kusch! Ich nenn's Affenkot. Affenkot! Affenkot V1.0! Gingeritis. Thought-provoking. Was heißt denn thought-provoking? Ich wüsst jetzt nicht, wie ich es direkt übersetzen tät. Kannst noch andere Sachen dazu mischen? Ja, jetzt pass Obacht! Boah, leck, Affenkot V1! Wenn ich jetzt das mit Affenkot misch, kann ich Affenkot? Uh! Und da, oh! Regt zum Nachdenken an. Was? Also regt zum Denken. Thought-provoking. Tatsächlich. Regt zum Denken an, ja. Ja, es macht Sinn. Und wenn wir jetzt da noch ein wenig Coke dazu tun, kriegen wir dann Affenkot V1 Punkt Coke. Probieren wir's. Was is dann des? Okay. Guck, einegeschiss. Hau ab jetzt! Ah, des Glasl weg! Ja, einzeln. Muss ich des dann jedes Mal widder so mischen? Kann sich kee Minsch merke. Gedankenprovozierend. Aspen Death! Gingeritis, ja, es is jetzt nur energizing. Ja, gut. Ja, gut, dann nemme mer trotzdem. Affenkot macht Affen tot. Dann. Affenkot macht Affen tot. Des backle mer gleich ab und biet mer zum Verkauf an. Ja, mir haben widder kee Backl net. Kruzifix. Gut, mache mer's so. Müssen mer erst mal Green Crack. Mir haben unser Green Crack Imperium aufgebaut, da hab ich noch gar nix gewusst vom Umeinander-Mixen. Muss mir jemand sagen. Alter, wie viele Möglichkeiten gibt's denn da? Da kriegst du einen Vogel. Was soll sich denn die Scheiße merken? Green Crack plus Viagra. Das werden wir gleich als nächstes ausprobieren. Tu dich mal nicht hinunter. So, jetzt brauchen wir. Jetzt bolzen mer da einmal noch Viagra dazu. Nein, das hab ich nicht abgeholt. Der Penicillin, oder was war's denn? Nicht Penicillin, Paracetamol. Das is der mei. So. Green Crack, please. Und Paracetamol. Wissen mer nicht, was mer kriegen. Mir werden es rausfinden. Ich sag, ah, warte mal. Oh, das is hochgradig sexuell. Hochgradig sexuell! Das Green Crack, das tun mer wieder raus. Bissel dauern tut's. Wer hat die Kokosnuss, wer hat die Kokosnuss, wer hat die Kokosnuss geklaut? Nikos, du kannst in der Product-App nachschauen, was du wie gemixt hast, und du musst an Sour Cream und an saubern Diesel nehmen. Was? Du musst eins Sour Cream und eins saubern Diesel nehmen. Versteh ich nicht. Aber auf die Scheiße da, der Dark Bud. Wie nennt man, natürlich, es gibt nur eine Möglichkeit. Der Bud Spencer Bud. Der Gute. Das is der good shit. So, haben wir nur Plastiktütel? Warum haben wir schon wieder keine Plastiktüten mehr? Kruzifix! So, Product. Oh, leck, wer soll sich denn da auskennen? Wer soll, okay, weiter. Oh, der Affenkot. Haben wir Affenkot 1.0 eigentlich? Nein, haben wir gar nicht. Kann man das nicht wieder löschen? Das ist ja totaler Krampf. Aber Affenkot, boah, leck, Alter, ich bin dermaßen süchtig, boah, leck mich am Arsch. 65 mal 1,6, weiß ich nicht, aber mit Sicherheit einmal 95. List for sale. Sure, sure. Wie schaut der Dealer aus? Er hat Green Crack zum Saufen. Hoppala, Verzeihung. Und ein Lucky mit. Oh, Scheiße, wo is denn ein Lucky sei? Ah ja, Sour Diesel haben wir noch. Passt. Passt. Bernie, merci für 104 hat's geheißen. Du fixst so ein Schnackel. Dann machen wir mir 102. So. Naja, deswegen schaut's da langsam aus wie im Schweinestall da herin. Was is denn mit dem Spielsack? Oh, da hab ich noch nicht fertig. Ach du, die han schon wieder so weit gewachsen. Ja, spinnst du? Oder mir wohnen mer da in der Green Crack Hölle, oder? In der Green Crack Hölle wohnen mir da. Vor allem mit dem hochsüchtig machenden Scheißdreck kannst mit Sicherheit die Leute auf der Straße voll easy anfixen. So, jetzt pass mir Obacht. Contacts. Irgendwo hat's geheißen, der Lucky kann mein Dealer sein. Das heißt, das is eigentlich ziemlich schlau gemacht da, dieses Gitternetz mit Beziehungen. Das is eigentlich ziemlich cool. Da is unser Dealer und der hat, ja genau, der hat eine Beziehung zum Lucky. Der is nur neutral. Der hat eine Beziehung zur Chloe, die is schon im grünen Bereich, Relationship, also Beziehung zu uns. Und dann haben wir noch die Beth, der haben wir auch noch nicht viel verkauft. Die is auch noch neutral. Die hat 2% gesuchtelt, die hat 10% Suchtel, 0. Was sagt eigentlich der Dealer? Kriegt der auch irgendwann einen Anfall? Na, Show on Map. Ja, der Typ hat sich schon was denkt da, ganz ehrlich. Das is schon, oh, wie viel, da gibt's einen Supplier, was gibt's denn da noch alles? Rank Hustler 1 required for this region. Ja, ich verstehe. Wen haben wir da? Da haben wir einen Trent. Aber wer empfiehlt Mac Cooley? Unlock this customer by giving them a free sample. Use your map to see their approximate location. Okay, verstehe, verstehe, verstehe. Da kann ich nachschauen, wer da wer is. Ach, und dann kann ich mich da durch diese Customer durch, also durch die Kundschaft halt durcharbeiten und mit anfixen und weiterempfehlen und irgendwann krieg ich da drin den Dealer, der hat wieder zwei, drei Beziehungen, die kann ich dann freischalten, dann hab ich vierten, ja, und so kannst du das allein unter Kontrolle halten. Das heißt, wirst du nicht fertig, du kriegst einen völligen Vogel. Und der Supplier ist der Verkäufer. Das sind aber verschiedene Städte da, oder? Oder sind das verschiedene Stadtteile? Ja, wir werden sehen. Ruminalfeier. Es hat ein bisschen, was haben wir da? Ludwig has requested a delivery of one sour diesel behind Taco Ticklers und das da. Complete, talk to Uncle Nelson at a payphone. Das können wir auch mal. Oh, jetzt müssen wir schlafen. Schlafen! Das ist der Teufel, was ist denn eigentlich das da? Sagt mir nicht keiner, was das da, was in die Kamera einstellt. Wahrscheinlich hat schon tausendmal jemand gesagt, ich hab's einfach wegignoriert. Oh, 5 XP bis zum nächsten Level. Du knickerter Huhn, du knickerter. So, Lucky. Wo ist der Lucky? Jetzt bringen wir erstmal dem Lucky was. Bringen wir mal dem Lucky was. Und da gräbst da irgendwo jemand umeinander zum Anfixen. Wen haben wir da? Potential Customer, Mrs. Ming. Ist das nicht unsere Vermieterin? Warte mal. Hallo? Frau Ming? Ming Chang Chong, Ming Chong. Frau Ming. Hallo, Frau Ming. Free sample. How about some green crack? Ach, die Scheiße, ich muss wieder verbaggelt sein. Ich hab keine Baggel mehr, Entschuldigung. Ring, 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 Motherfucker, Telefon. Erst machen wir den Deal. Erst den Deal, erst das Geschäftliche, dann schauen wir weiter. So, kurzer Blick. Ein Geleck. Ja, das ist das deutlichste Zeichen, dass das eigentlich ein super nices. Was heißt eigentlich? Das haben wir letztes Mal schon festgestellt, dass das eigentlich. Was heißt eigentlich? Dass das ein richtig gutes Spiel ist. Aus dem Nichts wieder mal dahergekommen. Frag mich nicht, warum, solche Spiele gibt's doch wie Sand am Meer, oder nicht? Ah, scheiße, der Lucky. Hast gesehen, das Relationship geht ein bisschen weiter auf, aber muss wahrscheinlich auf Anschlag grün sein. Bis ich ihn fragen kann, ob er mein Dealer werden will. Schauen wir mal, you wanna buy something, offer a deal? Ja, das jetzt natürlich nicht. Stimmt, Fun to Fish! Habt ihr jetzt schon mal auf den Like-Button draufgedruckt? Ihr Sauhaufen! Da herin! Kruzifix! Dankeschön! Telefon! That's your first mix done! There's a wide range of different ingredients with unique effects. Each one will affect the value of your product differently. Das hab ich schon verstanden. Keep trying different mix recipes and you'll be able to make some serious valuable products. You know everything you need to get yourself established. I'll call you later when you're ready to start manufacturing some harder stuff. Was haben wir jetzt da? Talk to the real estate agent, talk to the dealership manager, talk to the mechanic. Und vor allem das Freischalten motiviert halt wie Sau. Wer weiß, was da noch alles kommt. Das, wenn jetzt nur ein Hauseditor oder irgend so ein Scheiß hat. Das ist halt eigentlich auch geil gemacht. Der geht wirklich rundrum und macht die Deals mit den Leuten da, oder? Muss mir gleich einmal mehr Kohlen hergeben, du Huhn. So, was hast denn du noch? Trading some items? Ja, der hat schon ein wenig was. Neue Bude, Alter, unter Kraxen. Wenn man selber sein Haus bauen kann. Das wär noch geil. So ein eigener Hauseditor und so ein Scheiß. Das möchten Leute immer. Aber dann wird's vielleicht auch wieder, na, halt, stopp, dann wird's vielleicht auch wieder too bloated und dann ist's wie jedes andere Kackspiel. Weiß ich nicht. Mrs. Ming. Stopp. Stopp, stopp, stopp. Wo ist jetzt mein Telefon? Products. Mir geben wir jetzt den. Das ist der Affenkot macht Affen tot und dann haben wir da noch einen Bud Spencer Bud. Den tun wir mal eine, mach ich einfach mit 60, ist ja wurscht. Listing for sale, yes, yes. So, aber anrufen tut auch keiner. Ich glaub, dass die Sachen zu teuer sind. Deswegen rührt sich keiner. Oder ich muss mehr Leute fixen. Dann holen wir uns jetzt noch ein paar Plastiktüten, fixen wir noch ein paar Leute und schauen wir, dass wir noch einen Affenkot verkaufen, mindestens. Oh ja, stimmt, und einen Provider zahlen. Richtig gut erkannt. Oh, das sollte man vielleicht nicht unser Dreiviertelsgeld da drin liegen lassen, das war vielleicht auch eine Idee. Ja, gibst mir mal ein paar Baggies. Können wir immer, ja, gib mir mal 40. Purchasing. Jawohl. Ab nach Hause. Ab nach Hause. So, da schaut's richtig gut aus. Geht so. Dät ich jetzt vorschlagen, mir backelt mer en Bud Spencer Bud ei. Das dun mer mal da ins Regal einer. Das dun mer aa ins Regal einer. Das dun mer da einer. Affenkot macht Affen tot. Was is da? Achso. Ja, das macht Sinn. Macht alles ziemlich viel Sinn. Hoppala, daneben, David. Jetzt hab ich ein Problem. Und noch resetten. So, easy. Easy going. So, und ein bissel, eigentlich müssen wir ein bissel Green Crack, müssen wir auch ein bissel verbackeln, ne? Aber zum Leit fixen, weißt du selber, was ist. So, Green Crack, und dann müssen wir noch ernten. Birger, die restlichen Zutaten nicht vergessen. Die vergessen wir mir nicht. Die dürft ihr nicht vergessen, weil da müsst ihr mich nächste Woch drüber erinnern. Nächste Woch müssen wir am Affenkot noch ein bissel Viagra dazu mischen. Damit nix passiert. So, wie viel haben wir noch drin? 11, dann machen wir noch einen. So. Das tun wir außer, das tun wir außer und den Rest verbackelt mer in die Glasel drin. Gläser rein. Wie viel haben da immer drin? Schon fünf, ja. Rein damit. Rein damit. Wieso zur Hölle? Ich hab einfach Ameisen auf meiner Hand. Ich hab's nicht umgebracht. Ich hab's einfach da im Mülleimer eingeschmissen und vielleicht find's da das Paradies. Ja, wer mich jetzt lang aufregt, dass ich Ameisen umgebracht hab, der kriegt dann aufs Maul. So. Easy going. Green Crack plus Viagra sollte Blue Crack sein, oder? Feed Madeira! Der Einzige, der's gespannt hat. No! So, am Dealer kann man ein paar Sachen bringen. Tüte lassen wir da herin. Und jetzt kann man mal schauen, ob wir die Frau Ming auffixen. Was haben wir da? Ludwig. Den haben wir erledigt. So, Frau Ming! Ich hab da Affenkot macht Affen tot! Das schmeckt einer mit Sicherheit, schmeckt super. So, where is my room? Free sample, was haben wir da? Energizing Gingeritis. Ja, gib mir halt mal eins, schauen wir, was passiert. 87 Prozent Success. Es ist halt eine sauwitzige Idee, oder? Es ist halt einfach eine sauwitzige Idee, dass du dir da dein Zeug zusammenmischen kannst. Und das hat wirklich optische und spielerische Auswirkungen dann auf die Leute. Es ist eine super coole Idee eigentlich. Wer bist denn du? Hallo Melissa. Ja. Oh. Peter schreibt schon einen Brief mit einer Taubenfeder. Ja, ich glaub auch. Steht schon wieder ein Maggi und ein Schwarzwälder neben dem Tisch. Maggi und Maggi, hab ich kurz gebraucht. Ein Maggi und ein Schwarzwälder neben dem Tisch. Nein. Da, also da nicht. Wie kommst du jetzt auf ein Schwarzwälder? Die steht wirklich selten da irgendwo bei mir umeinander. Warte mal. Müssen wir noch jemanden anfixen. So, gute Frau, wie schaut's aus? Wir brauchen mehr Kundschaft. Ja, Free Sample. Vielleicht ein bissel was vom Bud Spencer Bud? Ist ein Goodie. Ah, schön. Joyce, die nemm ich. Und dann haben wir noch zwei Potential Customer, Keith und die Doris. Doris! Doris will's, die fix ich jetzt mit der harten Scheiße, ja, und dann verkauf ich ihr die billige. Wer bist denn du, Keith? Free Sample! Kriegst ein bissel Energizing Green Crack. Das ist ein bissel wütend aus, Alter. Du schmatzt da ein bissel wie der Vader. Was? That's shit, dein Mann, that's shit! Was hat er jetzt gesagt? Er möchte Koks. Du dreckiger Huhn, du dreckiger. Was ich das Allergeilste find, die ganzen Graffitis, die da überall umeinander gesprüht sind, die sind halt einfach irgendwie mit der Maus gezeichnet. Und die werden sogar in die Credits gementioned, dass jemand speziell diese Graffitis gezeichnet hat. Ich mein, was soll denn das? Oh, da han Bullen. Keen Bock uff e Durchsuchung. Wart emol, da vorn is er noch einer, der Keith Wagner. Bist du der Wagner, Sepp? Das is der Charles. Wo is denn der Keith? Oh, da han Bullen. Wo is denn der Keith? Irgendwo da muss er sei. Keith, ich kann dich net sehn. Keith is a sneaky bitch. Is er da unten vielleicht? Okay, bye. Weiß ich net, was is denn das? Is das der Schwulenpornokeller oder was is das da? Du, das Weed weg. Ich glaab, dass ihnen das wurscht is, ob ich das raus hab oder net. Hab ich jetzt net uffbasst, sag ich dir freiwillig, wie's is. Nein, den findt ma net. Na, dann gehn ma mal zum Benji, holen ma unsere Kohle, verteilen ma unsern Schund. Und dann Trading some items. So, Green Crack, Green Crack, Green Crack. Und das gelangt. Oh, Geld einsammeln. Jawohl, kann er sonst noch was? How do I assign customers to you? Never mind. So, was is mit eich zwei da? Kann ma eich vielleicht spontan was verkaufen? Du, ich hätt noch zwei Bagel Affenkot macht, Affenbrot. Na, 10 weniger. Easy money. Sam, wie schaut's bei dir aus? Da hätt ich noch zwei Bud Spencer Spuds. I don't think so. Ja. Haben wir da sonst irgendeinen Trottel, dem wir irgendeinen Scheiß, den Scheiß so schnell verkaufen da? Hallo? Wir könnten mal sie zwei da fragen. Was is denn da eigentlich los da drin? Was gibt's denn da eigentlich? Magst du vielleicht was? Mick, wie schauen wir aus? I'd like to sell something, you wanna buy something? No thanks. I'd like to sell something? Hä? Appraisal weiß ich leider Gottes nicht, was das soll, versteigern oder so? Da han Goldbarren drin! Champagner und, oh. Das is der Heim vom Onkel Werner. Was haben wir da? Nix. Taco Ticklers. Was haben wir da? Jetzt kannst Kippen kaufen. Siggi. Batterien. ATM. Auf dem ATM kann man mal wieder, oh nein, kann man mal wieder en Tausender einzahlen. Weil warum nicht? Ach, Pfandhaus. Ja, du hast den Kippen vergessen. Hey, du hast mich eingesperrt. Ja, das möchte ich aber hoffen. Lol, got shit. We'll buy it. Curfew tonight. 9 PM bis 5 AM. Du kannst Regale verkaufen, wenn du es nimmer brauchst. Es is eh dort gestanden, dass man nur legale Sachen verkaufen kann. Oh, die Bullen, ich verpiss mich. Ich verpiss mich jetzt heim! So, was haben wir da eigentlich noch? Bud Spencer Buds und Green Crack. Aber rieren tut sich keiner mehr, gell? Da! Peggy! Alter. Peggy casht anders rein. Müssen wir nochmal zwei. Weißt du was, machen wir's ein bissel, machen wir's billiger. Fair Price is 170. Weißt du was, machen wir 280. Die hat schon so viel gekauft. Geben wir ihr morgen. Geben wir ihr morgen in der Früh. Bringen wir's ihr. Raucht man selber? Kann man Bud Spencer Bud kann man wirklich selber rauchen. Oh yeah. Oh, baby. Ich kann leider nicht lenken. Hat jetzt da jemand geschossen? Ich verpiss mich. Vielleicht reimen wir die Bude noch ein bissel zusammen für nächste Woche. Das mein ich, tät nicht schaden. Und das da her, das da her, Glasl, die haben wir da her, Bud Spencer Bud, den, oh, jetzt hab ich Paranoia, das ist natürlich super. Baseballschläger da her und das Ding da her. Jetzt sammeln wir noch schnell den Bums ein. Dann müssen wir unseren Müllberg ja auch noch vervollständigen, so ist ja klar. Das machen wir so. Products. So, acht. Wir haben noch. Ein Bud Spencer Bud möchtest, die kriegst du, Beth. Auch morgen. So, Products, das nimmer. Affenkot macht Affen tot, haben wir nimmer. Und Bud Spencer Buds haben wir auch nicht. Haben wir auch nicht. Jetzt müssen wir, reimen wir die. Na! Oh, der Trent. Oh, der Trent ist auch ein guter. Freilich kriegst du den. Auch morgen in der Früh. Das soll unsere letzte Aufgabe für heute sein. Ich glaub, das hab ich letzte Woche auch schon 14 Mal gesagt, aber passiert ist nix. Und wir haben aber weitergespielt, weil das Spiel so dermaßen ansuchtelt, dass alles bloß noch schön wird. Wart mal, ich weiß jetzt net, was ma... Oh Gott, da is schon wieder zum Harvesten. Da is schon wieder zum Harvesten, Kinder. Das tun ma aa noch. Scheiß, werf ma aus dem, da. Ja, das wird schon. Hoppala. So. Dosen. Bladel. Bladel. Ausgekickt aus dem Schund. Den ma da eine, den ma da eine. Schaut gut aus. Oa Bud Spencer Bud. Und dann hamma noch en Haufe Green Crack, da kriegns das Gute. Morgen kriegns das Gute noch. Zum Abschluss kriegns morgen noch das Gute. So, dann schneiden ma noch schnell ab. Tier zu, Tier zu, les ich schon wieder. Wahrscheinlich schreibt's gar keiner, aber ich kann mir's vorstellen, dass jemand schreiben kann. So, green shit as fuck. Wir haben Green Crack Shipping Containers near Sauerkraut Supreme. Da werden ma aber zuerst noch ein bissel was verbackeln müssen, hab ich das Gefühl. Da mein ich, müssen ma zuerst noch ein wenig alleine backeln. Mindestens 20 Backerl, du. So, das machen ma jetzt. Das haut wieder net hin. Weil ma wieder keinen Platz net haben. Himmelsackelzement nochmal. Das rein, das rein, backeln. So, 20 Backerl. Schlafi, schlafi. Und dann hamma wieder heut ordentlich Progress gemacht. Hoff ich. Wahrscheinlich wär's noch schneller gegangen, wenn ich mich ein bissel mehr auf die Quests konzentrieren tät. Aber ich mag einfach nur Monados machen. Das is so schön entspannend. Oder net? Tür zu, Stoßlüften bitte. Nix. Hamma so viel Kohle, mir können vom Fenster aushorzen. Hast du Vorhang daheim oder was? Ja. Werd ich mal sehen, was dann jemand sagt. Ja, hab ich. Ich hab Vorhang daheim. In der Tür drin. In der Tür drin oder was? Ja, in der Tür drin. Ja, ja, halt dei Fotzen und kauf dich mal eine anständige. Was is jetzt da? Kauf dir mal eine anständige Heizung, die nix kostet. So, rein damit. Hammer, schlafi, schlafi, los geht's. Servus miteinander, endlich Feierabend. Basti, das hört sich richtig ekelhaft an, so um. Ah ja, is eh schon wieder Viertel nach 10. Herzlichen Glückwunsch. Was hamma da? Granddaddy Purple Seed. Und noch irgendwas, das hab ich jetzt vergessen zum Lesen. Oh, han ich eiskalt übersehen. Eiskalt übersehen. So, das tun ma da rein. Das stacken ma recht schön, dann schaut das gut aus. Da han Verpackmaterialien drin. Ich liebe es. So, jetzt machen ma noch unsere Deliveries. Irgendwo grob in die Richtung. Programmer schauen in der Arbeitszeit. Das is, was der Nikos sagt. Da hat er absolut recht. Das sag ich ihm, wie's is. So, viermal Green Crack, hamma alles da, hamma alles da. Wir haben alles, alles, nur das Gute hamma da. So, her mit die Monados, jawohl. Wenn die anderen zwei offen, einer da. Mei, einer is schon wieder am Arsch der Welt da hinten. Kruzifix, mir 4 Stunden lang in der Weltgeschichte umeinander laufen. Jetzt kauf ich mir das goldene Skateboard. Wie viel kostet das? 1500, da muss ich ein wenig Geld abheben. Tust du mal schnell en Hunderter her. So. Gib mir das goldene Skateboard, du Penner. Skateboard. Nein, nicht, nein! Nein! Weißt du was, ich mag das. So, I like to buy a skateboard. Ja, golden skateboard. Her mit dem Schund. Deal. Cheers, home dog. Rolling in style. Purchase a golden skateboard. Was kann das? Let me skate. Uhu. Oh. Oh, ja, ja. Ja, ja, ja. Bremsen. Okay, ja, ja, golden skateboard, easy. Ja, discard, das alte Skateboard, wirf's einfach weg, weil's mir wurscht is. Wirf's weg, weil's mir wurscht is. Das tun ma wieder auf die Eins. Auf die Eins, können ma sauber da umskaten, Alter. Ja, ja, und schauen so. Dann sagen wir mal gern Ollie drüber. Ja! Oh, das hat wieder super funktioniert. So, wo müssen wir hin? Und dann links um. Da gehen wir schnell laufen. Der R. Punkt schreibt: Hast du keine Klamotten? Nein, ich bin der Foodlapperl Franz. Der Foodlapperl Franz hat Klamotten. Oh, ich mein, siehst du das nicht? Siehst du das nicht? Ja. Oh! Die können wir auch noch schnell mitnehmen. Wundervoll, schau hin. Why? Sally, kannst mit dem Skateboard Tricks machen? Ich glaub nicht, oder? Also ich bin nur umeinander gesprungen jetzt. Einmal Green Crack. Für das bin ich jetzt bis da rumgefahren, du. Da geht's nix dazu. Ist Straße uff. Oh, Bullen, Bullen. Ich fahr einfach. Oh, Bullen, ich fahr einfach. Straße ist uff, schau hin, Soundtrack kickt, viere und rechts. Los geht's. Ich kann's einmal probieren, also bei Shift passiert nix. Ne, also passiert nix wirklich. Was haben wir da? Jawohl. Au, du kriegst noch einen Bud Spencer Button, okay? Much appreciated. Same here. Have a great time. Okay, bye. Birger verkauft den alten Scheiß beim Pawnshop. Das rentiert sich doch nicht, wegen den Scheiß, wegen dem geschissenen 50er fahr ich doch nicht da jetzt in der Weggeschichte umeinander. Das Ding fährt wirklich ziemlich schnell. Jetzt weiß ich wieder nicht mehr, wo ich war. Wo ich bin. So. Was können wir da einlagern? Da lagert man mir auf alle Fälle ein unsere Viagra-Zutaten. Jawohl. Dann haben wir da noch was zum Verbageln. Das können wir eigentlich auch noch schnell machen, weil wir sonst auch nichts zum Tun haben. Dann machen wir das schnell so. Jawohl. Nein, das war nix. Dann kontrollieren wir noch schnell unseren Dealer. Der noch alle beieinander hat. Einmal. Zurück. Na, stopp. Dealers. Ja, dann hat 72. Ja, Wahnsinn! Benji, verkauf mir ebbs! Sollte man vielleicht unsere Produkte mal billiger machen. Hab ich so das Gefühl. Machen wir mal 60. Jetzt ruft jemand an! Oh, der Peter, der Peter Feil! Machen wir beim nächsten Mal. Du, das machen wir beim nächsten Mal. Kinder, das machen wir beim nächsten Mal, damit das klar ist. Oh, da haben wir auch noch ein bisschen Green Crack herin. Ich hab so viel Green Crack. Ich hab so viel Zeug. Ja, Wahnsinn. Wenn wir heute nicht Progress gemacht haben, dann weiß ich es auch nicht. Meine Damen und Herren! Escape! Quit! Last save was 5 seconds ago. Das ist okay. Ich mach bloß schnell außer. Oh, leck, wenn's da wirklich so eine Bude zusammenbauen kann. Ah, schau so. Soundtrack ist easy, Alter. Ja? Wir haben unser Geld verdreifacht. Da bin ich mir fast sicher. Da bin ich mir sicher. Warte mal. Continue. Ja, nicht verdreifacht, aber verdoppelt. Von 3,2 waren wir am Anfang, glaube ich, jetzt sind wir bei 7,5. Nächstes Mal müssen wir richtig, richtig narrisch Gas geben. Da haben wir aber auch dann zu viert. Hat das Spiel Ingame Voice? Weiß man das? Longlegschuhe, die hab ich auch schon wieder übersehen. Was ist denn heute? Kruzifix nochmal. Dere Birger, bin einmal wieder da. Zeit ist's worden. Meinst, wird das was mit dem neuen Battlefield-Teil? Du als alter Battlefield 2042 Fanboy. Mit Sicherheit, Herr Longlegschuhe. Hundertprozentig wird das was. Wer das vorbestellt, wer das neue Battlefield vorbestellt, dem ist dann damit einfach nicht mehr zu helfen. Dem ist nicht mehr zu helfen. Lost. Komplett lost. Meine Damen und Herren, es war mir ein Fest. An alle, die sich direkt nach dem Gameplay schleichen, nimmer gleich. Kuss auf die Nuss, Dankeschön fürs Zuschauen. Like-Button smashen und an alle anderen, vielleicht ist ja jemand Neues dabei, keine Ahnung, smash den Abo-Button. Ich stream jeden Montag und Mittwoch in der Sommerzeit zumindest nur ab 20 Uhr bis ungefähr um 10, manchmal halb 11, 11. Ich hätt jetzt auch noch gnadenlos eine halbe Stunde wahrscheinlich weitergesperrt oder eine Stunde. Ich bin so im Arsch heut. Das ist wirklich unfasslich. Darum werd ich jetzt mir auch nimmer lang hersitzen und lang umeinander schmatzen. Ah, danke für die ganzen Donations übrigens. Kuss auf die Nuss. Ich weiß nicht, warum das heute schon wieder so ein bisschen aus dem Ruder gelaufen ist. Herr Longlegschuhe, ich hoff, du bist mir nicht bös. Ich hab dich kurz übersehen. Kauf na ja nicht. Ich sag das, wie's ist. Kauf ja kein, wart auf mich. Ja, ich bin Streamer, ist was anderes. Ich werd's mir kaufen und ich werd's absagen. Wenn's schlecht ist, wenn's gut ist, ich mein, über ein gutes Battlefield, die, wenn einmal ein wenig ein Hirn hätten, dann taten sie ihre Behindertenexperimente einmal bleiben lassen. Wie Battlefield 5 war auch nicht grad der Hit, muss ich ganz ehrlich sagen. Battlefield 1 war auch nicht grad der Hit, muss ich ganz ehrlich sagen. Alles nach Battlefield 3 und 4, vor allem 3, war absoluter Schrott. Sagen wir's, wie's ist. Back to the roots. Gib uns ein Battlefield 3 in moderner Grafik, zerstörbare Häuser, schöne Fahrzeuge, fertig. Keine Behinderten-Maps, die so vertikal sind, dass sich kein Mensch nicht auskennt, und los geht's. Es war so einfach eigentlich. Aber naja. Riese Mike, 5 Monate noch, dann geht der Horror Oktober wieder los. Halt bloß dein Maul. Battlefield Hardline. Ich hab die ganze Zeit im Hinterkopf, überlege ich schon, wie hat denn dieses komische scheiß Pseudo, da wo ma auf den GTA-Train aufspringen wollt, dieses Pseudo-Gangster-Battlefield, war doch auch so ein Scheißdreck, das ganz aus ist. Sally schreibt: Ich war des W beim Junggesellenabschied. Du warst das Wochenende beim Junggesellenabschied. Adventure Landau, Quad fahren, sehr erfolgreich. Zwei Quads hin und einer hat eine Operation am Freitag. Oh ja, das war eine richtig gute Idee. Das war ja eine richtig gute Idee. Meine Damen und Herren, nicht nachmachen. Der Werner schreibt: Birger soll halt von die Donuts was zum Essen kaufen, schaut ja nur wie ein Borndl aus. Ja, ja, natürlich. Ich hab heit auch 3 Kilo abgenommen. Beim Arbeiten. Jawohl, nächstes Mal zu viert, das feier ich gescheit. Schauen wir, was passiert, ja. Nochmal, hat das Ding ein Ingame-Voice? Weiß das jemand? Mir wär ganz recht, wenn net. Das ist halt immer ein bissel eine gefährliche Geschicht. Und es ist entweder eine gefährliche Geschicht, dass irgendjemand Scheiße einerbrüllt, die's net braucht, oder es ist jemand wie beim Multiplayer Burgerbude, da wo die Leut einfach da sitzen und nix sagen. Oder ganz normal miteinander schmatzen. Battlefield Vietnam. Das waren noch Zeiten. Battlefield 1942 war auch noch geil, aber das ist ja 25 Jahre alt. Oder 20. Du nimmst nochmal 3 Kilo ab, wennst den Bart stutzt. Das stimmt gar nicht. Das werde ich probieren, dass ich's bis Mittwoch hinkrieg. Hardy! Du sollst später Stunde, jetzt haben wir ja schon fertig. Was ist denn los mit dir? Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Habe die Ehre, Hani, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Hani, wenn ihr mitmacht. Gacki Würstel Biesenstrahl. Der Sigmund schreibt, nur Discord, glaubt er. Es ist mir ehrlich gesagt eh ganz recht. Ja, die Leut, die mitspielen, was ich da gesehen hab, es geht eh bloß über einen Friend-Invite. Du kannst da nicht einfach ein Spiel aufmachen und jeder kann joinen. Das wird diesmal nicht funktionieren. Das ist sowieso der nächste Teil, der mir nicht gefällt. Da muss ich mir wieder, was weiß ich, wie viele Freundesanfragen schicken lassen, aber wir werden sehen. Das machen wir dann beim nächsten Mal so. Über Steam an mich Freundesanfrage schicken. Ich nehm die ersten drei Leut an. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Nimm ich an, nimm ich an, nimm ich an. Dann schick ich drei Invites. Wenn von denen drei nach einer Minute keiner herin ist oder noch ein Platz frei ist, nehm ich den vierten noch, lad den ein und dann werden wir schon voll werden, hoff ich. Wir haben ja bis jetzt noch alle voll geworden. Eigentlich instant, in jedem Spiel. Ich glaub, wir haben sogar in Call of Duty Warzone sind wir sogar voll geworden. Gut, war noch ein bissel eine andere Zeit, da war noch ein bisschen mehr los als jetzt. Es ist jetzt schon saumäßig viel los, aber damals war's dann einfach noch ein bissel mehr. Da haben wir 150 Leute in der Lobby herin gehabt, glaub ich. Relativ schnell. Aber gut. In Battlefield Vietnam mit der Vespa rumheizen. Das waren noch LAN-Zeiten. Voll Weed Squad Merch, wo? Das war ja, oh, Battlefield Bad Company 2. Ja, was tust denn? Aber daatst das zocken, wenn's außerkommt für uns? Ja, leck mich nimmer Geld. Ja, Longleg Schul, du hast das grad finanziert. Ist das ein Deal? Und wehe, wehe, du erwischst mich dabei, dass ich sag, nein, ich mag's nicht spielen oder sonst irgendeinen Scheiß, dann kommst du und sagst, du Trottel, erinner dich einmal am 28.04. um 22:23 Uhr und erinner dich, was ich gesagt hab. Wenn das neue Battlefield kommt, selbstverständlich werden wir das ausprobieren. Ja, für das sind so Leute wie ich da, da kann man sich das erst einmal anschauen und dann werden wir's schon rausfinden. Dann donate er nochmal 25 Euro. Was? Wieso? Ich weiß, ist bestimmt schon ein paar Mal angesprochen worden, aber ich hab's nicht mitgekriegt. Wie schaut's eigentlich mit deinen Social Medien aus? Ist noch gar nicht so oft angesprochen worden. Facebook hat mich tatsächlich kontaktiert und hat mich nach meinen Identitätsgeschichten im ersten Schritt einmal gefragt. Mit der neuen E-Mail-Adresse, die ich einem Anwalt gegeben hab, der das zu Facebook geschickt hat, und jetzt kontaktiert Facebook mich daraufhin und es geht seine Gänge. Also sie haben schon reagiert, ich krieg meinen Account mit ziemlicher. Bis jetzt schaut's gut aus, dass ich die Accounts wieder zurückkrieg. Ärgerlich trotzdem, hat einen Haufen Geld gekostet für nix. Für eine Lehrstunde par excellence. Hani! Bin schon seit dem Leberkas wieder dabei, jetzt ein Mitglied. Da hast du jetzt gedacht, jetzt warte mal, also ich bin so hundertprozentig sicher, bin ich mir jetzt bei ihm noch nicht, mal schauen. Also, wenn er so weitermacht, dann glaube ich, dann unterstütze ich ihn einmal finanziell. Und dann hast du auf die Uhr geschaut und hast gesagt, oh, das war vor 7 Jahren. Hani, merci dir, ist ja bloß ein Gaudi. Wenn du so lange dabei bist, wie du sagst, dann weißt du das. Merci dir. Wie schaut's aus wieder mit dem Podcast mit den anderen zwei Deppen? Ne, ganz ehrlich, der Podcast interessiert mich so krass keinen Scheiß mehr irgendwie. Des war ganz lustig, a Johr lang. Durchzogen hammer's dann eineinhalb Johr lang. Des letzte halbe Johr hat's bei mir angefang mit, ach, irgendwie is immer des Gleiche und es is immer, und keine Ahnung. Und am Schluss, aus die letzten ein, zwei Monate, glaub ich, hat man's sehr deutlich gespannt, dass ich keinen Bock mehr hab. Und jetzt hab ich einfach keinen Bock mehr. Is jetzt auch schon wieder, wann hammer dann des aufgehört? Vor ziemlich genau einem Johr, gell? Jetzt kommt der Walker Jason. Ich glaub, dass ich des schon 30 Mal erzählt hab, dass ich keinen Bock mehr hab. Es is einfach stinklangweilig und immer dasselbe. Immer das Gleiche. Abgesehen davon hab ja immer bloß ich gearbeitet und keiner einen Handstrich da, aber so is es gekommen. Was? Wo, der war saugut. Was machen noch die anderen dann noch so? Leben die noch? Ich denke schon, ja. Ein Teil davon rührt sich nur, wenn er was braucht, der andere Teil hat sich schon lang nimmer gerührt. Der hat sich mal gerührt, da hammer mir im Haus grad Corona gehabt. Weiß bloß nicht, weiß schon gar nimmer, wann des war. Ich glaub, es war um Weihnachten umeinander. Recht viel Kontakt is da nicht, sagen mer's so. Ja, trotzdem war gut, du Nase. Ja, des is ja recht. Und solang's gut war, hat's auch noch einigermaßen Spaß gemacht, aber alles, was jetzt halt noch kommen tät, oder da kommen werd vor allem, es war einfach nur, ich bin nur da gehockt und hätt mir irgendwann gedacht, was mach ich denn da eigentlich? Ich red jede Woch dieselbe Scheiße einfach. Gibt's jetzt am Flocke seine T-Shirts schon irgendwo? Ich weiß es nicht. Ich sag das freiwillig, ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, ob er's überhaupt jemals zusammenbringt, die Dinger zu. Warte mal. Tatsächlich. Und ich werd euch jetzt halt einmal den Link da rein tun. Und dann sagst mir, ihr geht's auf die Internetseiten, net scrollen, net umeinander schauen und dann sagst mir, was man da kaufen kann. Da ist der Link. Der Link ist warderrobe.de. Weil er mit dem Nachnamen Warder heißt. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was man da kaufen kann. Fünf besoffene Idioten? Oder T-Shirts? Oder Würstel? Service unavailable? In jedem Beutel ein halbe. Funkt net, 503, nix. Echt jetzt, oder was? Ja. Herzlichen, ich war grad noch auf der Seite. Herzlichen Glückwunsch, Flo. Wenn offensichtlich 20 Leute gleichzeitig auf deinen Server draufklicken, dann ist er hie. Good job. Wer, ja, ja. Komm, hör auf, lass bleiben. Gut, wir haben schon andere Seiten down gekriegt, aber es ist einfach nur ein Shop. Ja, da ist nicht, wie viele Leute haben da jetzt draufgeklickt? Maximal 50. Also wenn der Server bei 50 Leuten in die Knie geht und dann 503 anzeigt, wahrscheinlich wär der Server jetzt auch kaputt gegangen, wenn ich dreimal auf F5 druck. Kannst du es noch zeigen? Nein, ich hab selber grad auf F5 gedruckt zum Ausprobieren, jetzt geht's nicht mehr her. Ne, Service unavailable. The server is temporarily unavailable. Ja, Flo, schöne Grüße, Kuss auf die Nuss. Dann verkaufst du halt keine T-Shirts. Ich weiß es auch nicht. Da geht die DDoS Protection an, lul. Aber einmal im Monat wieder eine Folge wär ja schon möglich. Na, einfach na. Es war da einmal im Monat ein How-To möglich. Das mach ich auch nicht mehr seit 3 Jahren, weil ich nicht mehr will. Einfach nicht mehr mag. Trap Foxy! Merci für den neuen Monat. Servus! Und ich hau mir ab in die Nachschau-Squad. Viel Spaß. Kuss auf die Nuss. Wenn der Chef nicht mag, mag er nicht. Genau. Ich hab mich da immer schon hergesetzt. Schon 2015. Wenn ich nicht mag, dann mach ich's nicht. Streamen wird halt nicht langweilig. Heit war so ein Tag. Ja, hab ich am Anfang schon gesagt. Heit war so ein Tag, da war ich ganz froh gewesen, wie ich um, weiß ich nicht, um 7 dann fertig war da draußen oder um halb 7, wo ich mir gedacht hab und mir auf den Stuhl gehockt hab, hab nicht geraucht und hab mir gedacht, Kruzifix, heit war so ein Tag, da war ich fast froh, dass ich auf die Nacht nicht streamen müsst. Müsst, sollt, et cetera. Aber kann ich dann auch nicht mittendrin absagen. Und war mir seit langem, langem, langem war das mal wieder so ein Tag. Aber das hier wird einfach nicht langweilig. Streamen wird nicht langweilig. Ich hab auch vorher schon gesagt, ja, um 10 Uhr ist halt Schluss, keine Ahnung, es ist wieder halb 11. Birger ist metallisch anziehend. Er mag nicht. Im Mai kommt angeblich der erste Story-DLC zu KCD 2. Hebst du den auf für maue Zeiten? Ich glaub, mei, KCD 2 war brachialst gut, aber so kurz drauf nochmal en Story-DLC spulen, glaub ich net. Wobei man hype-technisch eigentlich sofort bei Release mitnehmen sollten. Der Adri schreibt, ist trotzdem ein geiler Stream geworden. Das freut mich natürlich, also um Gottes willen. Ich hab alles gegeben. Nein, das hab ich net. Sag ich, was ist, weil ich net kann, weil sonst bricht mir's Kreuz. Im Mai kommt eh erst einmal Doom. Aber ich glaub, dass man jetzt sofort nochmal, so wie ich Warhorse Gaming kenn, ist der DLC net bloß 2, 3 Stunden lang. Sondern halt wahrscheinlich wieder 10, 20 lang. Und jetzt gleich wieder 10 KCD 2 Streams. Jetzt haben wir grad einmal, wann haben wir fertig geworden? Vor einem Monat, vor eineinhalb Monat. Ist vielleicht ein wenig früh. Geschissen auf den Hype mitnehmen, egal, aber wir spulen auf alle Fälle. Auf alle Fälle. Ist halt nur ein normales T-Shirt mit einem kleinen Satz. Ja, Weißel, ich weiß, ich hab ihm das oft genug gesagt, so, ich weiß net, was du damit bezwecken möchtest und ob das der große Burner wird oder so, aber du wirst schon wissen, was du tust. Ich hab damit nichts zu tun, ja? Mit was auf dem seine T-Shirts draufstehen. Absolut nichts. Und ich hab ihm schon ein paar Mal gesagt, drei Viertel und mehr davon ist unter Cringe nochmal zum davon cringen, dass du einen Schlaganfall kriegst. Ich hab nix gesagt. Schaut es euch an, wenn ihr am Flo was Gutes tun möchtet, dann kauft euch so ein T-Shirt. Aber ansonsten, ich bin nur ehrlich und er weiß das auch. Ich werde jetzt nicht seine T-Shirts da in den Himmel hinaufloben. Noch dazu hab ich nicht einmal eins. Herr Walker! Ich will ja nix sagen, aber die T-Shirts für 30 Euro mit so einem Text ist schon krass. Wer soll das kaufen? Sagst das nicht mir, Alter, aber was hab ich mit den scheiß T-Shirts zu tun? Muss er wissen, ich hab's ihm oft genug gesagt. Bei mir, ich hab nichts damit zu tun. Ich wollt bloß einmal der Fairness halber den Link da einateilen, damit ich euch einmal Bescheid gesagt hab, ja, jetzt kannst du dir seine T-Shirts kaufen. Aber alle, die einen Podcast verfolgt haben, die sollten eigentlich wissen, wie die T-Shirts ausschauen, weil die hat er nämlich da schon immer angehabt und haben wir ab und zu mal drüber geredet, wenn der Podcast schon immer so super toll war. Und mir sollte das mindestens einmal aufgefallen sein, dass er die T-Shirts dann auch verkaufen will. Und was hast du erwartet? Muss ja jeder selber wissen. Birger, kennst du es nicht, du bist schuld wegen die T-Shirts. Nein, natürlich kenn ich's nicht. Und Leute meinen das. Wo ist die Miez? Ich weiß nicht, was das soll. Das ist einfach Flockiani-Humor. Den verstehe ich oftmals nicht. Bei Spotify sagt man halt nix. Verstehe ich nicht. Hab KCD 2 durch und mit dem ersten angefangen. Der Hans ist im ersten ja noch arroganter als im zweiten. Kann ich mich nimmer ganz drüber erinnern. Das müsst ich nochmal durchleben, dann könnt ich da ein Statement abgeben. Du bist immer schuld wegen alles und nix, das kommt mir bekannt vor. Ja, aber ich dachte, da kommt noch was. Die waren halt schon, na ja, dass man das vergessen hat. Da kauf ich mir ein Birger-Merch! Ja, gehst du mal auf Birger World. Gibt's da momentan, ich glaub, da gibt's momentan auch wieder eine Aktion. Na, das ist eh nix. Ja, tatsächlich. Lol. Hab ich nicht gewusst. Ja, wer noch da ist, spart euch eure Donations. Bei mir gibt's 20% im Shop. Wenn ihr was braucht, gut, Pullis jetzt vielleicht ja grad nimmer. Vollbier Squad T-Shirt, Jahresmerch T-Shirt, gibt 20%. Das ist so ziemlich die höchste Rabattzahl, die es übers Jahr ab und zu mal gibt. Die es gibt. Außer am Black Friday. Dort, glaub ich, haben wir bei 25 oder 30. Wer was braucht, ich post's euch hinein. Achtung. Birgerwear.de. Ja, hab ich jetzt ohne Schmarrn, ich hab nicht nachgeschaut. Das ist, musst du so sehen, jeder kann einen Spreadshirt-Shop aufmachen, du kannst selber nachschauen. Die schlagen dir so Promo-Aktionen vor und bestimmte Zeiträume und ich nimm die einfach, wie's kommen. Ich sag das, was ist. Deswegen krieg ich meistens auch gar nicht mit, wenn was billiger ist im Shop und wenn nicht. Wer was braucht, rein damit, los geht's. Hättst mir das vorher gesagt, hätt ich jetzt nicht 50 Schilling ausgegeben. Ja, Longlegs, ich hab's auch nicht gewusst. Und ich sag's euch, glaub ich, schon 8000 Mal. Hör auf, umeinander zum Donaten, kauf dir ein T-Shirt, hast du's in der Hand. Kruzifix. Da bin ich übrigens auch gespannt, wann die nächste Preiserhöhung kommt. Die ich zwangsweise wieder mitgehen muss, weil sonst kann ich's herschenken. Auf das wart ich noch. Weil alles, es wird immer noch teurer und noch jeder Scheißdreck. Aber da geht's. Noch haben wir bei, wo haben wir bei 28,95? Ist zwar irgendwie ein komischer Preis, aber ist mir wurscht. Birger Borrowed One. Was ist denn der Borrowed? Wann gibt's denn jetzt endlich das Vollbier-Squad-Logo als Poster? Herr Wolfegg, pst. Skelette TV, servus Birger, habe die Ehre, Skelette TV. Da gibt's keine Shirts mit dummen Sprüchen. Ja, Sprengi, riefst di beim Flocki, sagst 30 Prozent Beteiligung, dann kriegst du Sprüche, die lustig sind. Vollbier-Squad T-Shirt in weiß. Das ist jetzt schwierig. Wenn, dann darf's es in weiß geben, mit einem ganz schwarz, das ist was, was wir wirklich nachdenken könnten. Das Logo, bloß halt ohne, keine Farben und nix, komplett schwarz. Oder man muss mal vielleicht schauen, wie's ausschaut, wenn man die Balken weiterhin blau lässt, aber einen Text halt schwarz macht. Könnte man sich mal angucken. Falsch, jetzt wird's nicht teurer, das Geld wird nur weniger wert. Ja, okay. Herr Joachim, lass ich durchgehen. Lass ich zählen. Welche Farbe ist bei den Shirts am besten? Selbiges wie bei den Pullis. Meine klare Empfehlung geht mittlerweile bei den Shirts. Wobei die Premium-T-Shirts sind wirklich alle Farben extrem angenehm zum Tragen. Aber grau meliert hat eine andere Stoffzusammensetzung, genauso wie bei den Pullis. Ich hab am Anfang fast nur schwarze Pullis gehabt, bis ich mir einmal einen siechern gekauft hab, weil ich mir gedacht hab, kauf mir irgendwas anderes, was schwarz ist. Ja, dann nehm ich dunkelgrau. Und dann hab ich gleich gespannt, so mit, Alter, der ist viel weicher, der dehnt sich viel besser, der ist innen viel weicher, der ist viel besser wie der scheiß schwarze Pulli. Was soll denn das? Und dann hab ich mir das gedacht beim T-Shirt, hab ich mir das auch gedacht, hab dann das Anthrazit gekauft. Ich glaub, Anthrazit ist auch die Farbe. Da schauen wir schnell einmal nach, nicht, dass ich einen Schmarrn verzähl. Anthrazit, genau. Da siehst du dann auch im Beutel schon so, dass das nicht einfach grau glatt ist, sondern dass es so ein bisschen gruschelig ist. Und das ist einfach genauso angenehmer zum Tragen als das schwarze T-Shirt. Aber das schwarze T-Shirt ist auch viel angenehmer zum Tragen als die schwarzen Hoodies. So. Das ist auch beim dunkelblauen Pulli. Das gehört natürlich auch dazu. Es gibt mehrere melierte Farben. Das ist immer so. Jetzt warte mal, kann ich euch das zeigen? Wenn wir schon mal dabei sind, über den Shop rede ich sowieso fast nie. So, guten Tag. Das ist das Lichtlaut-T-Shirt. Ich mach jetzt da mal ein bisschen größer. Siehst du das? Das ist nicht einfach glatt. Nehmen wir mal. Das ist alles meliert. Da, das ist zum Beispiel blau glatt. Ja, das ist wie beim Schwarzen. Das ist einfach auch schwarz und glatt. Wenn ich da aber auf Anthrazit gehe, dann hat das so, du siehst halt die Verwebungen von einem etwas dunkleren und einem etwas helleren Faden. Das ist zum Beispiel auch beim Roten so. Also bei, wie heißt das, Bordeaux meliert, steht eh wieder dabei, meliert. Blau meliert, da ist das auch so. Bloß warum nicht Anthrazit meliert dort steht, weiß ich nicht. Struktur, Sprengi, richtiger Begriff, Dankeschön. Sprengi zieht mich mal wieder aus der Scheiße. Da, Khaki, Khaki ist wieder glatt. Das ist dasselbe traurige Gefühl wie bei Schwarz. Dann haben wir da Navy, glatt. Hat aber auch, ist eine coole Farbe, Navy, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber ist glatt und tragt sich auch nicht so. Rot, glatt. Dann haben wir da Edelbraun. Oh, Edelbraun, oh, Edelbraun. Dann haben wir da Kelly Green. Gelb. Gelb schaut eigentlich im Battle immer ziemlich cool aus. Das würde mich eigentlich mal interessieren, wie das ausschaut, wenn man's kauft. Ich hab kein gelbes T-Shirt. Hier, grau meliert. Dann haben wir da Königsblau. Gefällt mir eigentlich gar nicht. Sky gefällt mir auch nicht. Also Babyblau. Orange ist eigentlich auch noch ganz geil. Was haben wir da? Blau, grau. Und da haben wir noch Asphalt. Nein, das ist alles glatt. Nein, ich mag einfach farblose T-Shirts gern mit einem bunten Aufdruck. Und grau meliert ist für mich der Standard. Ich hab alle meine T-Shirts, alle meine Pulli und ich hab mittlerweile, ich hab keine Ahnung, ich glaub, ich hab 50 Vollbier-Squad-T-Shirts und 20 Vollbier-Squad-Pullis. Und davon haben die ersten, die wo mittlerweile 5, 6, 7 Jahre alt sind, haben schwarz und alle seit 3, 4, 5 Jahren sind alle grau. Alle durch die Bank. Durch die Bank. Ja, gibt 20 Prozent auf alles. Wer sich was genehmigt aus dem Shop, meine Damen und Herren, Kuss auf die Nuss natürlich, ich hoffe, es passt. Wenn einmal was nicht passt mit dem Zeug, einfach rieren, einfach an Support schreiben, wird dann schon geregelt. Ihr derfts mir nicht weh damit, ihr werdet auch von mir nicht angemault oder sonst irgendeine Scheiße, außer es wird frech. Du bestellst da acht T-Shirts und schickst alle acht zurück, dann kaufst du nochmal acht und schickst nochmal acht zurück. Dann gibt's irgendwann Stress. Aber ansonsten, wenn einmal irgendwas fehlt, ich hab auch schon mal ein T-Shirt gehabt, ich hab manche T-Shirts, die haben von 2019, die schauen aus wie neu. Aber manche T-Shirts, die haben keine 2 Jahre alt und das Motiv ist runnergewaschen. Bei sowas kann man sich Schon emol rieren. Was aber aa wichtig is, bei 30 Grad und weniger waschen. Wer's drüber wascht oder so und dann noch in Trockner eini dut und sich wundert, warum das Motiv vorn nobber geht, dem kann ich nicht helfen. Ha, fragst Mam, wie vorher, die weiß Bescheid. So. Ich hab die Tage mit einem gschmatzt und hab gsagt, kennst du eigentlich einen? Und das Einzige, was mir gekommen is, der Drecks-Schmiedbaumann. Herr Skiek, das war mir ein Fest. Ich bestell acht und schick nei zurück. Herr Meier, dann kriegst du Bussi. Die Melierten sind halt nicht 100 Prozent Baumwolle, sondern haben Polyester beziehungsweise Viskose mitverarbeitet. Das macht's weicher und dehnbarer. Is natürlich dann wahrscheinlich irgendein künstlicher Scheiß, aber is mir scheißegal. Sabrina, danke für die Aufklärung. Steht das nicht da irgendwo? Männer Premium T-Shirt. Nein, dort steht eigentlich 100 Prozent Baumwolle. Das müssten s' eigentlich ändern. Das is nicht mein Problem. Den Shop host ich zwar schon, ich host ihn zwischen, aber die Daten kommen von denen. Und normalerweise müsst das da drinstehen. Ich glaub, da gibt's auch ganz schöne saftige Strafen, wenn da Scheiße drinsteht, wenn mich nicht alles täuscht. Aber gut! Unten in der Beschreibung steht's, weil da in der Mini-Beschreibung steht drin, klassisch geschnittenes T-Shirt für Männer, 100 Prozent Baumwolle, Marke Spreadshirt. Sondern Beschreibung. Ah, okay, da steht's tatsächlich, Material 100 Prozent Baumwolle, außer bei Anthrazit 50 Prozent Baumwolle, 50 Prozent Polyester. Blau meliert, 50 Prozent Baumwolle, 50 Prozent Polyester. Grau meliert hat 85 Prozent Baumwolle und 15 Prozent Viskose. Bordeaux hat 35 Prozent Polyester. Müsst ich fast einmal grau meliert ausprobieren, wie sich die so fühlt, wie sich Viskose tragt, keine Ahnung. Was ist das? Hab ich zwar immer noch über 10 Jahre im Einzelhandel Erfahrung, mittlerweile so fast 15 Jahre. Ich hab keine Ahnung, was Viskose ist. Aber gut, ich programmier nur, ich verkauf die Scheiße nicht. Wird schon passen. Nee, 100 Prozent Baumwolle im Baumwollanteil. Dann hängt's Motiv für die Mam im Trockner. 100 Prozent, 800 Prozent mehr Viskosität! Leiberl sind bestellt. Andi, merci dir, Kuss auf die Nuss. Natürlich an jeden, der sich da jetzt, aber ich red eh nie drüber. Ich mach eh nie Werbung für meine eigenen Sachen. Bin eh der größte Volldepp, der umeinander rennt. Sollt man eigentlich einmal machen, kackendreist. Wo sind Donations? Wo sind Mitgliedschaften? Hallo, ich brauch auch ein wenig Wurst aufs Brot und kauf meinen Shop, Leute. Wieso ist mein Shop? Aber alle anderen Shops sind immer kaputt. Die Bavarian Caps Shop ist kaputt, der Flo sein Shop ist kaputt, wenn du bloß anschaust, da hast du nicht mehr was angeklickt. Bloß mein Shop, der geht irgendwie immer. Der geht komischerweise nicht kaputt, versteh ich nicht. Sabrina wieder, Shahidi, arbeitest du im Textilbusiness oder was? Viskose ist eine künstlich hergestellte Faser aus Zellulose, die aus Holz gewonnen wird. Das ist voll der Bio-Scheiß. Birger wird bald bunt und holt sich orange, rote und gelbe Shirts. Nein. In dem Leben nimmer. Birgerware, Werbeanzeigen dann im Browser-Game. Herr Audrey, oh, ja, da hat vorher auch jemand gefragt, Annex hab ich weitergemacht, ich komm ziemlich gut voran, ich bin fertig. Ich bin halt einfach fertig. Jetzt fehlt der letzte Schritt, von dem ich mir wahrscheinlich wieder in die Hosen scheiß. Jetzt muss der V-Server her. Der V-Server muss her. Und dann wird das Ding gehostet und dann müsstet ihr euch eigentlich einlassen. Da war ich eigentlich ganz zufrieden, wenn's gar nicht so viele Leute sind am Anfang. Weil am Anfang geht's wirklich nur drum, völlig egal, wie's ausschaut, viele Stellen gefallen mir nicht, aber sie sind zumindest mobile benutzbar. Der komplette Corporation, also Allianz, Gilden, Geschichten-Ding, gehört komplett neu gemacht. Der existiert schon, ist aber beschissen und nur am PC steuerbar, am Handy steuerbar wie die Hölle. Das werde ich nicht jetzt halt schnell in Mobile umbauen und dann komplett von vorne anfangen mit dem Corp-Ding. Ich muss so und so von vorne anfangen mit dem Ding. 1500, gelangt das an Leute, Watt zaubert's viel. 1500 Watt für einen wirklich Prä-Alpha-Test wird einfach zu viel. Das sag ich dir freiwillig, wie es ist. Weil mir wieder am Tag 8 Millionen Leute schreiben mit demselben Scheiß, das ist hi, das ist hi, das geht nicht, das geht nicht. Ja, aber so. Skelett, na! Oh Gott, das war ein Witz! Skelette! Merci dir, aber Schluss! Ihr Zipfel Adams! Dankeschön. Ist der Trachtman auch bei der Comic-Con in Wien? Oh, Herr Longlegs, ist eine gute Frage, ich weiß nicht. Du kannst aber am Chris mit Sicherheit direkt anschreiben. Oder im Discord markieren oder wie auch immer. Arbeiten tue ich in einem Behindertenwohnheim. Lernt man da sowas? Vielleicht lernt man da net sowas über Textilien? Ist das da net sogar relativ wichtig? Ich hab irgendeinen Film im Kopf, wo das so ist. Er arbeitet jetzt vielleicht net in einem Behindertenheim, aber in einem Pflegeheim. Weiß grad aber net, welchen Film das ich mein. Ja, jetzt pass auf. Alex, was heißt fertig? Natürlich ist es net fertig. Ja, es ist nie fertig, so gesehen, aber es ist zumindest so, dass ich einmal Leit einilassen kann, weil alles ist zumindest in dem Stadium, dass die Gebäude auf Mobile umbaut sind, die Interfaces, die sind net alle schon richtig fertig und schön, aber sie funktionieren. Es ging nur darum, funktioniert's. Aber dass ich euch einilassen kann, ich brauch einen V-Server, ich brauch eine neue Domain. Und die letzte große Hürde ist, dass ich kündliche Cron hab. Und wenn ich den hab, dann geb ich euch Bescheid. Kann schon noch ein bissel dauern, so ist's net. Aber im Laufe des Mais. Im Laufe des Mais könnte es soweit sein, dass ich euch irgendwann einmal sag, so, wer jetzt Bock hat, versaut es euch net selber. Wir haben hier in einer Early Access, in einer Pre-Alpha. Es funktioniert zwar, sollte zumindest ziemlich viel funktionieren und so, aber spielt's euch net ab. Nur wer wirklich Bock hat, ich brauch keine Registrierungen, die sich registrieren, weil ich der Birger bin und dann bau ich ein Haus und dann seh ich es nie wieder. Ja, dann hab ich 300 registrierte Leute da drin und 200 han morgen fort. Ich brauch Leute, die wirklich Bock haben, das zum Spielen und dauerhaft zum Spielen und ausprobieren. Und am besten sogar Bock drauf haben, das Ding kaputt zu machen. Das hört sich jetzt bescheuert an, aber wer's kaputt kriegt, kriegt 24 Stunden Premium. Das müssen wir zwar dann auf die Stricherliste setzen, weil Premium gibt's noch nicht, der kommt irgendwann. Aber ja. Gibt's eine Gold Edition für 79,99? Ja, ja. Es gibt einen Premium-Account ein Jahr lang für 80 Euro. Ja. Noch nicht, aber das wird kommen. Gibt's einen Shop auch für OP-Sachen? Nein. Wo Premium auf Birgerware? Nein. Das habe ich euch schon tausendmal gesagt, in diesem Spiel wird es keine bezahlbaren Inhalte geben. Natürlich ist es ein bisschen ein dumm gewählter Begriff, weil natürlich kämen irgendwann bezahlbare Sachen. Natürlich. Das ist das erste Mal bei dem Ding, wenn ich es wirklich online stelle und versuche durchzuziehen, dass ich meine wie soll ich sagen, ein bissel was aus meinem Gewissen entferne und da einfach kaufbare Dinge anbiete. Der Grantlerbart schreibt: „Oh Mann, schade, dann ist schon mal ein Kass-Game.“ Wenn's mich fertig reden lasst, dann erklär ich's euch vielleicht. In anderen Serienspiele kannst du dir dann zum Beispiel, mein Gebäude dauert eine halbe Stunde, ich möchte sofort abschließen gegen diese Scheiß-Coins, blub, wird's nicht geben. Du kannst dir keine Spielvorteile kaufen, sagen wir's so. Du kannst dir keine Rohstoffe kaufen, du kannst dir keine Items kaufen, du kannst dir keine Truppen kaufen, du kannst dir keine Raketen kaufen, du kannst Zeit nicht beschleunigen, du kannst nicht mehr Rohstoff pro Stunde kaufen, nichts davon. Nichts davon wird's, ich mag nicht sagen jemals. Sag jetzt freiweg, wie es ist. Weil wenn das Spiel aus der Community ausbricht, brechen sollte, wie auch immer, ist alles möglich, dann ist es mir scheißegal. Diese Chance kriege ich einmal in meinem Leben, dann ist es mir scheißegal. Wenn's allerdings natürlich diese nicht bezahlbaren Inhalte, also kein Pay-to-Win, da hinbringt, wo's dann irgendwann vielleicht einmal ist, was natürlich wünschenswert wär, dann wär's natürlich auch nur dumm, das zum Brechen. Aber natürlich gibt's Premium-Accounts, es gibt, wird geben, irgendwann, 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 ja. Das ist, bevor das Spiel nicht fertig ist und rund läuft, denk ich überhaupt gar nicht drüber nach, sowas zu machen. Skins geben. Für deine Gebäude, für deine Kolonien, für dein Profil, für egal was. Da kann ich durchmonetarisieren, was ich will, ohne dass ich ein schlechtes Gewissen haben muss, weil dich das im Spiel nicht weiterbringt. Wenn du das für dich selber haben möchtest, tu es, wunderbar. Machen wir anständige Preise. Aber du wirst dir keine Spielvorteile kaufen können. Der kleine Kevin, der mit der Kreditkarten von der Mom kommt, wird dich im Spiel nicht ficken, weil er eine Kreditkarten hat. Wenn dich Klein Kevin fickt, dann, weil er besser ist als du. Ganz einfach. So. Un jetzt schleichen mer uns. Es is schun widder 10 vor 11. Kruzifix, ich hab Hunger. Kann jemand zum Chinesen fahren? Ich hab, na. Der Gotzinger Power schreibt, er hat die ganze Zeit schon nix und mittendrin, lass es dir nicht schlecht reden, aber so soll's sein. Das lass ich mir aa nicht schlecht reden. In diesem Ding steckt so viel Arbeit, du hast überhaupt keine Ahnung. Nur die wenigsten da herin haben irgendeine Ahnung, wie viel Arbeit da drin steckt. Und darum bin ich da auch etwas gewissenloser, wenn ich da irgendwelche bezahlbaren Dinge einbaue, ja. So. Und wo tu ich dann mei Geld beim Zocken hin? Du kannst ja trotzdem, kaufst du halt irgendwelche Skins, kaufst einen Premium-Account, kaufst du, keine Ahnung. Wenn du, ich sag's aa, wie es is, ein Premium-Account, recht viele Ideen dafür hab ich nicht, aber es soll dir das Spiel einfach ein wenig einfacher machen. Wenn du richtig reinzockst, dann hast du da später 30, 40, 50, 60 und noch mehr Kolonien, um die du dich kümmern musst. Und da tut im Premium-Account so eine Kolonieübersicht, wo du alles auf einer Seite hast, glaub ich, ziemlich gut. Und die Leit, die so viel spielen, dass se so weit kommen, sind erstens dazu bereit, dass se da vielleicht einmal in der Woch 3 Euro ausgeben. Oder 4. Damit se einen Premium-Account haben, was weiß ich, was der kosten wird in der Woch, 3,99. Was weiß ich. Und zweitens bringt's denen halt auch was. Das heißt aber nicht, dass die dann automatisch einfach alle über den Haufen fahren, sondern die haben einfach bloß ein bissel eine Bedienerleichterung. Leit, die zwei, drei Kolonien haben, die brauchen das nicht. Wir werden sehen, ob's vielleicht Sachen gibt für einen Premium-Account, der einfach das Spielhauseck angenehmer macht. Aber dass ich das normale Spiel ohne Premium-Account nicht mit Gewalt unbequem machen muss, dass der Premium-Account attraktiv ausschaut. Das is halt auch eine Arschlochnummer. Das mag ich natürlich auch nicht. Ja, irgendwo einfach eine faire Geschichte. Fertig, aus, Amen. Das werden wir schon irgendwie zusammenwursteln. So, und jetzt ist Schluss, meine sehr verehrten Damen und Herren. Es war mir ein Fest, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hab Hunger wie Sau, ich hab Kreuzweh wie Sau, rauchen möcht ich eine. Ich kotz jetzt dann! Und jetzt gehen wir ins Bett. Meine Damen und Herren, danke fürs Zuschauen. Danke für die ganzen Donations. Danke und herzlich willkommen an alle neuen Mitglieder. Das waren halt ein paar. Ich weiß nicht, ob's da was umsonst gegeben hat. Danke an jeden, der sich tatsächlich was aus dem Shop genehmigt hat. Ich krieg ich noch nicht mit, krieg ich nachher mit. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön für alles. Wir sehen uns am Mittwoch. Am Mittwoch spielen wir ebbs. Lass dich überraschen. Wir werden sehen. Ich sag bloß 600, Entschuldigung, über 650.000 positive Bewertungen auf Steam. Herzlichen Glückwunsch. Jetzt schleichen wir uns. Habe! Am Schluss halten wir ab jetzt immer irgendeinen Schund in die Kamera. Warte mal, wo ist mein Mauszeiger? Da. Stream beenden. Macht's es gut, schlaft's gut und Kinder, Schokohas, angefressen ohne Öhrchen. Okay, tschüss!